So, da sind wir. In der Deutschland-Arena. Zumindest in den Farben auf dem Platz gemessen, wa? So, mal eben Tacken leiser machen hier den Bums. Zack. So, Leute, wie ist die Lage? Montag, ne? Montag. Chico, Servus, Anbus, Servus, Kampfdampfer, moin. Werner Ultra, Gönnung, Servus. Ben, Servus, Yorkie, Servus, John Jay, Servus. Lost in Thailand, hallo. Uwe, guten Abend. Volius, hallo und Servus. Ich wollte erst sagen, ja, keine Ahnung. Schluck auf im Kopf, Leute. Rob, moin. Galia, Servus. Servuschel. Diego, Servus. Bayer, moin, hast du ausgelost im Manager? Was meinst du mit ausgelost? Ein dicker Kuss von der Trainer von der Meister. 22 Mara 06 redet mit 9 Zuschauern. Mara redet mit 9 Zuschauern? Sehr wild. Danke für den Raid mit deinen 9 Zuschauern vom Supermarkt-Simulator. Hier wird nichts simuliert, hier werden knallharte Statements geballert. Hier wird nichts simuliert. Hier ist nur real, Leute. So, Ben, hab auch mal Zeit, wieder reinzuschauen und bin entsetzt, dass Mara ein Game spielt, in dem sie virtuelle Regale im Supermarkt auffüllt. Ey, unkassiert. Ich hab das nebenbei real bei Rewe gemacht, lol. Ey, ich hab auch mal bei Real gearbeitet, Ben. In der Obst- und Gemüseabteilung, Mann, ja. Und ich hab mal zur Weihnachtszeit, das war so 1,5 Monate, da habe ich mal den Kassierer gegeben. Das war richtig wild. Und dann haben wir, also ich und mal einer meiner besten Kollegen, die haben das zusammen gemacht. Aushilfe quasi für 1,5 Monate. Und da haben wir dann auch den Silvesterstand gemacht. Das war auch anders wild. So Böllerverkauf. Ne? Das war anders wild, du. Aber ja, ich frag mich nicht. Sag da mal nicht zu. Aber wenn es ihr gefällt, soll sie Gas geben. Und ein Imperium aufbauen. Am Anfang musst du halt nur alles selber machen, ne? Später stellt sie Leute ein dafür. Man kennt's. Nee, Bayer, was meinst du denn damit ausgelost? Oder abgelost? Nee. Ich bin Pokalsieger geworden, Alter. Ich habe einen Tuchel mehr geholt wie der Titel da. Ich habe einen Titel mehr geholt wie der Tuchel. Abgelost. Ja, wo Frechheit. Frechheit. Außerdem durfte ich keine Transfers machen. Der Vorstand hat gesagt, du kommst hier nicht rein. Ich durfte auch keine Verträge verlängern. Also ganz wild. Korki, vielen lieben Dank für dein Abo. Vielen lieben Dank. Nee, ich habe das Beste rausgeholt, würde ich sagen. Ja, in der Bundesliga habe ich abgekackt. Das muss ich zugeben, ja. Das war schon sehr enttäuschend, aber wie gesagt, von mir hört ihr kein schlechtes Wort mehr diese Saison zum Tuchel. Der Kader hat mich gebrochen, Alter. Er hat mich einfach gebrochen in dem Spiel. Aber wie gesagt, einen Titel konnte ich einfahren. Ganz souverän auch natürlich, ne? Guck, servus. Kane trainiert wieder individuell. Ja, alles ist gut. Wen interessiert's denn? Jetzt mal ernsthaft. Mein Gott, da muss der Taylor 3 Hütten machen gegen Dortmund. Ist doch alles gut. Macht euch doch keine Sorgen. Ja? Wie ist denn euer Bauchgefühl für Dortmund? Haut doch mal einen raus. Wenn ich meinen Chat hier wieder habe, dann kann ich das auch lesen. Grimmo, servus. Ray, ich will schon mal die Fackeln. Mit Fackeln kommst du hier nicht rein bei mir. Da musst du schon mit Sprengstoff kommen. Erik, hallo. Heiß wie Frittenfett. Mein Tipp 3:1 für unsere Bayern. Mein Bauchgefühl ist noch nicht so richtig da, aber Erik, ich fühle auch die Tendenz und den Tipp.
Hole ich uns eher... Ich weiß noch nicht, wir müssen noch die Nationalspiele abwarten jetzt am Mittwoch. Wer da noch irgendwie wie wiederkommt und so weiter, ihr kennt das ja. Also ich bin auch als gegen Dortmund immer. Gegen Dortmund fuckt mich auch jeder Ballverlust und jedes Ding, wo ich sonst, weiß ja, schon abwinke und sage so, alles ist gut, Saison ist gelaufen. Gegen Dortmund ist das Katastrophe, ne? Also da kann ich das nicht. Da sind die Emotionen noch mehr da. Ist halt so. Sicher, dass nicht die Wurstabteilung war? Nee. Das war nicht die Wurstabteilung. Ja, guck mal. Ja, ist ja auch nichts Wildes, oder? So ein ehrenwerter Job im Supermarkt, Alter. Kann man doch mal machen. Ja, wenn ich den Harry Kane im Manager gehabt hätte, wie er bei uns performt, Alter, dann hätte ich das Triple geholt, aber Harry Kane hat bei mir in der ganzen Saison irgendwie 6 Tore geschossen. Wild, oder? Nach einer Woche, Colli, hast du nicht lange durchgehalten. Guten Hunger. Olli, servus. Tada, schönen guten Abend zusammen. Das ist krass, die Leute sind schrecklich, wenn man im Verkauf arbeitet, also die Kunden. Ja, 80% oder 90% sind einfach Arschlochkunden. Aber wenn du dann selber im Supermarkt bist, dann merkst du vielleicht auch manchmal, dass du dich auch wie ein Arschloch verhältst. Wenn du auch nur schnell reinhuschst nach der Arbeit, bist gestresst, willst dir nur eben irgendwie eine Kleinigkeit kaufen, dir gehen die anderen Menschen auf den Sack. Wenn man das mal aus beiden Perspektiven gesehen hat, dann kann man da vielleicht ein bisschen differenzieren. Gerard, servus. Tuchel kann immer noch einen Titel holen. Ja gut, aber die Wahrscheinlichkeit, dass das passiert, die ist ja marginal, John Jay. Ich habe die Hoffnung natürlich, klar, er kann doch mit mir gleichziehen. So spät noch Kaffee? Es ist kein Kaffee, das ist ein Cappuccino. Den brauche ich gerade zum Wachwerden. Kadir. Hab in der Zeitung gelesen, dass mit deiner Trainerleistung wohl nichts war, zu verkopft. Hallo, ich habe DFB-Pokal gewonnen heute. Was wollt ihr von mir? Hä? Was wollt ihr von mir? Und trotz dieses Kaders. Frech. Ganz genau, Corky. Ganz genau, so sieht sie mich aus. Hallo, ich habe mich für Europa qualifiziert durch einen DFB-Pokalsieg und ist doch alles gut, Leute. Bleibt doch mal auf dem Teppich. Frech. Optimus Prime, guten Abend. Gegen Dortmund läuft es wie in den letzten Jahren zuvor. Ja, vielleicht überraschen die Dortmunder mal. Wenn Sané nicht spielt, könnte es gut ausgehen. Das denke ich auch. 2:0 für uns, der Kasten bleibt sauber. Uiuiuiui. Siehst du aber schon, dass wieder der Sancho Pancho da ist, oder? In Dortmund. Wenn der einen guten Tag hat. Und Leo noch immer keine Lust, weil er immer noch bockig ist. Wer weiß, wer weiß. 3:0 Sieg für uns Bayern, okay. Ich glaube, der Zug als Stammspieler, wenn schon, ist abgefahren für Sané und für Gnabry ist kein Platz mehr im Zug. Es wäre schön, wenn es so wäre, aber ja, wir werden es erst zur neuen Saison wissen, Gerard. Kai, was willst du, was brauchst du und was kann ich erwarten, damit wir 6:0 gegen den BVB gewinnen? $10 Millionen mindestens. Du musst ja dann schon mal Siegprämie raushauen. Übrigens, im Manager habe ich die Dortmunder auch immer geschlagen. Ne? Ich wollte es nur mal sagen. Ich sage auch, egal wie schlecht wir gespielt haben, bis jetzt gegen Dortmund haben wir geliefert. Ich sage 4:1 für uns. Ja, schauen wir mal. Ich sage 3:3 unentschieden. Ja. Ein fast zweistelliges Ergebnis. Ja, läuft bei euch.
Hab kein gutes Gefühl irgendwie. Dortmund ist einfach eine Wundertüte momentan. Die verlieren einfach nicht, obwohl die immer nur gute 15 Minuten haben im Spiel. Ja, so wie wir in der Hinrunde, wa? Spiel gegen Dortmund geht um die goldene Banane, 2:1, juckt keinen mehr. Ja, mich juckt das immer noch ein bisschen, ne? Hab ich ja gerade schon gesagt. Da ist halt noch mal ein bisschen Pfeffer drin. Code of Westwind, guten Abend. Niederlage gegen Dortmund wäre maximale Belastung. Ja, also das erwarte ich auch nicht. Obwohl ist der Tuchel nicht zum Spiel gegen Dortmund gekommen. Vielleicht geht er dann zum Spiel gegen Dortmund. Mal sehen, wer überhaupt fit ist zum Spielen. Und ob man ins Risiko geht, im Wissen, dass Arsenal auch schon winkt. Ja, aber gegen Dortmund bist du ja eigentlich immer... Also bisher war es zumindest so, dass sie immer motiviert waren. Aber gut, Dortmund ist auch, was? Ich weiß es gar nicht. Immer noch 10 Punkte hinter uns, oder was? Also interessieren von der Tabellensituation her tut uns ja eh nicht, ne? Da müssen wir, ist ja klar. Wir werden sehen, ob das eine Rolle spielt. Das dann schon im Hinterkopf ist, ne? Aber ich meine, die Dortmunder sieht es ja auch nicht anders aus, oder? Oder spielen die erst eine Woche später Champions League, oder was? Das wäre so gestückelt? Oder spielen wir alle gleichzeitig? Mal eben. Die Seite ist so geil, Alter. Junge. Gehen wir doch einfach zu UEFA. UEFA Champions League. Neunter, 10. Ja, guck mal. So. Ist also das Problem auf beiden Seiten vorhanden. Aber die Dortmunder können ja auch nichts mehr reißen diese Saison. Also für die ist ja auch nur noch die Champions League da. Also wird das wohl auf beiden Seiten ähnlich in den Köpfen sein, denke ich. Werden wir mal sehen. Vielleicht sehen wir auch ein Larifari-Freundschaftsspiel heute. Wer weiß. Ja, wer weiß. Ich meine, okay, die Dortmunder brauchen natürlich die Punkte eigentlich, ne? Im Kampf um Platz 4 oder 5. Aber aktuell ist ja auch noch so, dass wir nächste Saison Champions League Platz mehr haben, weil wir noch Zweiter sind in der Wertung. Aber da werden wir ja sehr wahrscheinlich noch überholt werden von England. Wild. Man weiß es noch nicht. Ich meine, wenn wir weit kommen, Dortmund weit kommen, Leverkusen weit kommen, vielleicht behalten wir auch den zweiten Platz. Und stellen dann 5 Teilnehmer nächstes Jahr in der Champions League. Alles ist möglich, ne? Genau, Niklas, so sieht es nämlich aus. Das war auch eine grandiose Leistung. Und das Traurige daran ist eigentlich nur, dass das nur geklappt hat, weil Kimmich dann der Sechser war. Weißt du, so ein Ding. Ich glaube, der war der Sechser im Finale. Oder auf jeden Fall hat er zentral gespielt. Ja, so ein Ding, ey. Ach ja, wild, ne? Loki, moin, Phileas, servus. FCB aktuelle Statistik, 35 Verletzungen gemeldet in dieser Saison. Woran liegt es deiner Meinung nach? An den Hybridrasen oder an dem guten Training von Thomas Tuchel? Ey, gut, das kann ich ja nicht beurteilen, KD. Also, absolut null. Ich glaube, das kann keiner von außen beurteilen. Das müssen halt die Herren von innen beurteilen, wa? Das Training einfach scheiße ist, ob es zu wenig Prävention gibt oder die Physios zu schlecht sind oder was, keine Ahnung. Oder der Fitness-Guru sich nicht durchsetzen kann gegen die Trainer, dass der, wenn der sagt, so ist nicht, so weiß ich ja auch nicht, wie das gehandhabt wird gerade. Also ich denke, wenn da die Fitnessmenschen sehen, dass da ein Leroy mit seinen komischen Sehnenbeschwerden da spielt, dann schlagen die wahrscheinlich die Hände über den Kopf zusammen, kann ich mir vorstellen. Schwierig, ne? Von außen da irgendwas zu sagen halt. Es ist, sagen wir es mal so, es muss sich auf jeden Fall ändern in der nächsten Saison. Ja? Aber klar, wenn du es dann so siehst,
Wenn du dann den Trainer hast, der halt wirklich dann nur auf das gleiche Personal setzt, das immer wieder durchballert, die Belastung ist nun mal extrem hoch. Der Fußball ist heutzutage super athletisch geworden, super fordernd. Dann bleibt das vielleicht auch einfach nicht aus. Ja? Wenn man mal die Eier gehabt hätte, vielleicht einfach mal ein paar Jugendspieler mehr einzusetzen, um dann mal andere ein bisschen zu schonen, wäre das vielleicht auch nicht passiert. Aber wie willst du das von außen beurteilen, ob das so ist oder nicht? Ja. Ich meine, die messen ja sämtliche 2 Millionen Werte alle 2 Tage oder was, die was über den Fitnesszustand aussagen. Also ganz, ganz schwierig. Ja, okay, das freut mich. Wie gesagt, Mittwoch starte ich da neu rein. Aber nicht auf den Kanal, sondern auf meinem Gaming-Kanal. Dann gründen wir einen eigenen Verein, sehr wahrscheinlich. Und dann ziehen wir den von der 5. Liga in die 1. und dann zeigen wir den Bayern, wo der Hammer hängt. Lösen wir den FC Bayern ab mit dem Rettenmunich. Wir gewinnen 5-2, Kane macht 2 Buden. Aha. Chico ist auch wieder heiß. Was machst du denn, wenn Harry Kane nicht spielt, Chico? Mist, ne? Gewinnen wir nur 3-2, oder was? Ja, gut, das kannst du ja auch nicht vergleichen jetzt, Olli, oder? Ich glaube ja nicht, dass sie, also wenn Musiala und Wirtz gespielt haben, wird die Nationalmannschaft ja nicht gerade mit Außenstürmern gespielt haben, oder? Ich weiß es natürlich nicht, ich habe es nicht gesehen, ich habe es mir nicht angeguckt. Das interessiert mich auch nicht wirklich. Ich fühle auch den Hype nicht, wie ihr das alle fühlt. Warten wir mal den Mittwoch ab. Wann spielen die Mittwoch oder was? Wenn du da auch nochmal so ein Spiel ablieferst, ja, dann kannst du vielleicht langsam ein bisschen optimistisch werden, aber bis zur EM ist noch ein bisschen, wa? Wie gesagt, mich kann die deutsche Nationalmannschaft dann in der Vorrunde der EM gewinnen. Ne? Jetzt interessiert mich das nicht. Ja. Das hat mich noch nie interessiert. Was interessiert nicht irgendwelche Freundschaftsspiele, Alter? Na klar, es ist gut für die Stimmung im Land, so ein bisschen die Trendwende nach den katastrophalen Niederlagen gegen irgendwelche Mittelklasse-Gegner. Das ist schon richtig, aber mich persönlich tangiert das gar nicht. Absolut null. Wie gesagt, mich können die dann in der Vorrunde überzeugen, wenn die auf Gegner treffen, wo es halt um was geht. Ja, das ist halt ein ganz anderer Spirit. Da bin ich mir sicher. Also. Deswegen mich poppen diese Freundschaftsspiele nicht wirklich. Solange die Möglichkeit da ist für die Champions League, ist noch alles drin. Ja, na klar, habe ich auch gesagt, Gerard. Also da gehe ich ja auch mit. Ne? Wir werden es sehen jetzt. Also, wir werden es sehen, Leute. Wir werden es einfach sehen gegen Arsenal, was da passiert. Wenn du da 3-0 auf den Deckel kriegst, dann ist der Drops gelutscht. So. Holst du einen Punkt irgendwie oder verlierst knapp 2-1, 3-2 oder sowas, denke ich, ist alles drin im Rückspiel. Ja, wir werden sehen, wo wir stehen. Ganz einfache Kiste. Von Spiel zu Spiel und gut ist. Kane soll fit werden. Ja, aber die Sache ist doch, guck mal, Leute, ihr müsst das jetzt mal realistisch sehen. Kane soll fit werden. So, Kane wird dann Freitag fit, Donnerstag fit. Ihr glaubt doch dann, also wenn das wirklich passiert, ihr glaubt doch jetzt nicht ernsthaft, dass man dann Harry Kane in die Startelf stellt. Das wäre doch sowas von dumm, wenn man 3 Tage später gegen Arsenal spielt. Das wäre doch eine Katastrophe. Wofür? Für was? Für ein Spiel, wo es um nichts geht, außer, ja klar, natürlich, Prestige und so, brauchen wir nicht drüber reden. Aber das wäre eine Katastrophe. Ja, also, stellt euch vor, man bringt den dann und dann verletzt er sich erneut, weil er noch nicht richtig fit war und fällt dann gegen Arsenal aus. Also, das wäre doch ein volles Eigentor. Also, der muss schon wirklich dann zu 100% fit sein, sonst macht das keinen Sinn, den gegen Dortmund aufzustellen. Ich denke, das Spiel danach ist aber mal um 1000% wichtiger wie jetzt ein Spiel gegen Dortmund, Alter. Wäre schön, wenn man dann mal die Eier hätte und Tellmer auf die 9er-Posi stellt und dann ist doch gut. 2-2, 1-3 für den BVB. Oh, der Jens ist aber pessimistisch. Daheim kannst du eigentlich keine schlechte Leistung gegen Dortmund bringen, sonst brennt die Hütte wieder, beziehungsweise wird gleich abgerissen. Ja, so wie gegen eine schlechte Leistung gegen Bremen, oder was? Wenn wir die Champions League gewinnen, haben wir noch ein super Ende mit Tuchel, obwohl es eigentlich eine absolute Horrorsaison war. Ja. Aber wie wahrscheinlich ist das, ne?
4:2 für uns. Ja, wie gesagt, ich bin sehr gespannt. Ne? Es könnte halt echt so sein, dass es den Freundschaftsspielcharakter gibt. Ne? Wie gesagt, also für Dortmund geht es auch um viel. Gut, 4 Tage später anstatt 3, aber gut, für Dortmund geht es noch ein bisschen in der Liga, schon richtig, aber für uns jetzt, ich bin sehr gespannt, wie wir zweikampfmäßig und so reingehen in das Spiel. Bin ich echt gespannt. Ich meine, wir haben es ja schon vor dem Rückspiel gesehen gegen Lazio. Das war ja auch schon die erste 30 Minuten in Freiburg-Katastrophe. Ich kann mir vorstellen, dass das gegen Dortmund ähnlich aussieht. Aber wir werden es sehen. Morgen spielt Deutschland gegen die Niederlande. Schaust du dir das Spiel an? Sehr wahrscheinlich nicht, ne. Wie ich gerade schon sagte, mich interessieren die Freundschaftsspiele relativ wenig. Beziehungsweise eigentlich gar nicht. Also, was sagt das Freundschaftsspiel aus? Auch jetzt gegen Frankreich, was sagt ein Freundschaftsspiel aus, egal wie der Gegner heißt. Ob das Frankreich ist, ob das Japan ist oder was weiß ich, die Färöerinseln, Alter. So, wen interessiert's? Also jetzt aus meiner Sicht, mich persönlich interessiert es. Mich interessiert die Nationalmannschaft aber auch nicht. So, das ist das Thema. Ne? Wenn ihr Nationalmannschaft heiß seid und so, ja, dann sind das natürlich gute Spiele, weil es interessante Gegner sind. Aber nochmal, ist ein Freundschaftsspiel. Spiel mal gegen Frankreich im Pflichtspiel oder gegen Holland. Also dann sieht das auch alles ein bisschen anders aus. Aber auch nur meine Meinung. Gegen Dortmund können wir uns einen Joker leisten. 17 Tage später wissen wir ja, ob es sich gelohnt hat. Nach dem Rückspiel gegen Arsenal. Ja. Wie gesagt, es wäre dumm, jetzt da so einen halbfitten Kane gegen Dortmund reinzuwerfen. Also, meine Meinung. Ich meine, beim Tuchel ist nichts ausgeschlossen. Das wissen wir auch alle, ne? WhatsApp, guten. Josh, eine 12,7er Wertung, die Maschine. Maschine, ey. Deswegen war der Pavlo mit seiner 6,9er Wertung auch stärker und hat 8 Tore geschossen und irgendwie 6 Vorlagen gegeben in der Saison. Wild, oder? Das Spiel gegen Dortmund ist eigentlich total egal. Geht's raus und spielt Fußball. Am liebsten ein 4:3 für Bayern, dass man heute beim Zugucken hat und fertig. Würde ich auch fühlen, ja. Mit der Einführung dieser Club-WM oder was das sein soll, macht es auf jeden Fall nicht besser mit den Verletzungen. Also ich muss sagen, ich freue mich auf die Club-WM. Ja. Aber natürlich sehe ich auch den Take von wegen mehr Spiele und so. Aber ich fühle die. Ich finde es interessant, dass man auch mal die besten Mannschaften von anderen Kontinenten mit einbezieht. Ja, einfach mal andere Top-Mannschaften von anderen Kontinenten sehen. Ja, das find ich persönlich gut. Und es sind ja auch nicht so viele Spiele, ist ja der alte WM-Modus. Du hast also 3 Spiele in der Vorrunde und dann hast du ein Spiel pro Dingens, nichts mit Hin- und Rückspiel oder sonst was. Du hast also maximal 5 oder 6 Spiele oder sowas. Fühle ich schon. Fühle ich den Modus, fühle ich. Ich fühle das, wie gesagt, dass mal ein paar andere von anderen Kontinenten kommen. Klar, am Ende ist es nur eine Geldmacherei, ist logisch, weil es von der FIFA kommt. Da müssen wir uns ja nicht so unterhalten. Die wollen halt auch was vom Vereinskuchen abhaben. Aber nochmal, ich finde es interessant und ich denke, 5 oder 6 Spiele, was das sind, wenn man ins Finale kommt, was man ja nicht weiß. Vielleicht scheiße in der Vorrunde aus, dann hast du 3 Spiele. Ich finde es interessant. Ich werde es mir auf jeden Fall gönnen. Und ganz ehrlich, als Top-Mannschaft, ja, da musst du halt nicht für 4 Spieler 80 Millionen zahlen, wie wir das gerade tun, sondern da musst du mal für 80 Millionen 10 Spieler bezahlen und schon hast du keine Probleme. Ne? Ganz einfache Kiste. Klar, da müsste man natürlich auch einen Trainer haben, der mal ein bisschen rotiert, ja, der mal Spieler austauscht. Ja, das ist natürlich die andere Geschichte. Aber ja, also für jede Top-Mannschaft sollte das locker möglich sein. So, und wenn man sieht, dass wir irgendwie 25 bis 30 Spieler ausgeliehen haben dieses Jahr, welches Argument reden wir? Ja, je nachdem, wie wichtig dann die Club-WM ist, ja, lässt er da halt nur 3, 4 Erfahrene spielen und schmeißt ein paar Junge rein oder was weiß ich. Also ich werde es mir auf jeden Fall gönnen. Final hatte Kimmich den Pass auf Koman gemacht beim Tor, wo er aber eingeteilt war. Weiß ich nicht. Kimmich hat keinen Pass, er hat eine Flanke gemacht, oder? Koman hat mit zu und Augen reingeköpft. Josh immer fit, isst viele Fruchtzwerge. Dadurch
Bewiesen, gut für die Knochen. Wie ist der Gesundheitszustand von Kane? Weiß das jemand? Nee, das weiß keiner. Können die Leute dir jetzt das reinschreiben, was die Zeitung schreibt oder was die Zeitung schreibt oder was die Zeitung schreibt? Am Ende des Tages weiß das keiner, außer der Verein. Macht Tell statt ein Tor die 2 von Kane. So sieht's aus, Chico. So sieht's aus. DFB geht dir da vorbei, wo die Sonne nie scheint? Ja, wie gesagt, das muss ja jeder für sich wissen, ne? Wie gesagt, also mir geht's genauso. Klar, wenn ich habe ja gesagt, wo der Nagelsmann da auflief, könnte ich mich schon reinziehen. Mal wieder ein bisschen offensiveren Fußball. Und wer weiß, ich werde in der EM natürlich die Spiele gucken, die 3 safen Spiele der deutschen Nationalmannschaft. Und dann können sie mich ja umstimmen, können sie mich ja begeistern, können sie mich ja vom Hocker hauen. Und vielleicht kriege ich dann wieder Lust, mal die Nationalmannschaft zu schauen. Wer weiß das schon. So, aber jetzt im Vorfeld kannst du mich damit nicht kitzeln. Tell von Anfang an würde ich fühlen für Kane Samstag. Würde ich auch fühlen, wird aber zu 1000% nicht passieren, Kogi. Also wenn der Kane wirklich nicht spielen sollte, wenn man den schonen will, dann wird definitiv ein Schuppo da vorne auflaufen. Als wenn der Tuchel den Tell da hinstellen würde. Ich traue Tuchel zu, genau diesen Fehler zu machen, siehe Sané. Ja gut, aber er weiß ja auch, dass Harry Kane seine Versicherung ist. Machen wir uns mal nichts vor. Ja? Also wenn er das nicht weiß, dann ist aber Hopfen und Malz verloren. Ich glaube schon, dass der Tuchel das weiß und ich kann mir nicht vorstellen, dass er das riskiert. Wenn er 100% fit ist, wird er spielen. Ja, na klar. Alles ist gut. Aber wenn er irgendwie noch nicht 100% fit ist, wird man das nicht riskieren. Dann wird man ihn schon für Arsenal, wenn er gut ist. Was auch richtig ist. Ascheran, guten Abend. Stellt Tore Schuppo auf. Ja, 100 Pro. Ist jetzt auch mein Move. Also alles andere würde mich überraschen, aber wer weiß, vielleicht überrascht der Tuchel uns ja. Meine neue Theorie zu Sané aktuell. Warum er immer spielt, wenn er nicht immer von Anfang an spielt, wird er bockig, zickig, stur und bringt so Unruhe ins Team rein, was dann die Chemie Team stört. Ja gut, aber dann schick ihn in die zweite Mannschaft oder setz ihn auf die Tribüne. Wo ist denn jetzt das Problem? So, was sind das immer für Argumente? Kann sein, ja, möchte ich gar nicht abstreiten, dass deine Theorie da irgendwie zutrifft. Aber da muss man da mal ein bisschen Tacheles reden, wa? Ich denke mal, nach 3 Jahren jetzt, die er bei uns ist, wäre das schön. Davis hat Ultimatum mit 1 Woche bekommen. Das Ultimatum, Alter. Ist doch alles gut. Er muss sich halt entscheiden, Punkt. Und das ist ja auch völlig richtig so. Man muss man nicht Larifari machen, da macht man auch eine klare Ansage. Hier, das ist das Angebot, mehr ist nicht drin. Entweder möchtest du beim FC Bayern bleiben, für den FC Bayern spielen und wenn nicht, alles gut. Dann geh und dann ziehen wir uns 30, 40 Mille rein und Feierabend. Mein Gott. Geht die Welt doch nicht von unter. Wie gesagt, sportlich hat er diese Saison absolut 0 Einfluss auf dieses Team gehabt. Also, wo ist ja gerade sportlich ein Verlust? Ja, natürlich, wenn er seine Normalform hat und natürlich hat er Entwicklungspotenzial, kann eine absolute Maschine für die Zukunft werden, ja, wenn der richtige Trainer da ist, gar keine Frage. So, aber wenn er den Ruf des Geldes folgen will, ja, dann ist das doch okay. Alles gut, dann muss man auch keine Trainer hinterherholen. Ja. Ich kann mich da nur wiederholen, wir brauchen Spieler, die beim FC Bayern spielen, weil es der FC Bayern ist. Und nicht, weil wir die Millionen mehr zahlen wie ein anderer Club. Ganz einfache Kiste. Und dann soll er gehen. Mein Gott. Gibt genug gute linke Verteidiger. Also. Und wir haben Kretzig. So, wir haben Kretzig da, wir haben ein super junges Talent mit dem Aznu da, wir haben Guerrero da. Es ist auch nicht so, dass wir sagen jetzt, ach scheiße, was machen wir jetzt? Wir haben keinen, wie auf der rechten Verteidigerposition am Anfang der Saison. Aber es sind genug Alternativen da, wa? Also von daher. Dortmund verliert und die Champions League Quali ist weg. Gegen RB verlieren sie auch. Selbst wenn das der Fall wäre, ist die Champions League Quali doch lange noch nicht weg. Es sind nur genug Spieltage zu spielen. Also ich sehe jetzt Leipzig gerade auch nicht so super stabil, wenn du dir mal die letzten Ergebnisse anguckst. Gut, die letzten waren jetzt wieder ein bisschen besser, ja. Aber wenn du mal die letzten Wochen anguckst, hat Leipzig auch komische Spiele verloren. Also das wird eine enge Kiste da werden bis zum Ende.
Servus, Denise. Freust dich schon sehr auf Samstag? Ich freue mich auch auf Samstag. Ja. Ich glaube, ich habe noch nie so locker von den Voraussetzungen Dortmund-Spiel geguckt gegen uns. Aber ich freue mich. Für BVB geht es um alles in der Liga, es sei denn, sie gewinnen die Champions League. Platz 4 noch extrem verkannt, bezüglich BVB, VS die Dosen. Ja, aber es geht doch jetzt auch noch nicht um alles, Leute. Bleibt doch mal ruhig. Was haben die nicht einen Punkt Vorsprung sogar? Oder sind die punktgleich oder was? Da ist doch alles noch im Lot. Und ich sage euch, die Dortmunder werden genauso weil die Dortmunder werden, ist ja nicht so, dass die chancenlos sind gegen Atletico Madrid, Leute. Also, die werden auch das Champions League-Spiel im Hinterkopf haben, 100 Pro. Ja, die haben einen Punkt Vorsprung. Ja, klar ist das super eng und so weiter, aber mein Gott. Als wenn Leipzig jetzt kein Spiel mehr verliert, oder was? Ist nicht Leverkusen, Alter? Julian, schönen guten Abend. Nach Dortmund kommt erstmal Heidenheim auswärts, dann erst Arsenal. Also hat Harry Kane noch Zeit, sich zu erholen. Ja, aber trotzdem willst du das ja nicht riskieren, wenn er nicht 100% fit ist. Wenn er nicht 100% fit ist, geht ins Spiel, die Verletzung bricht wieder auf und er fällt dann aus. Das wäre doch eine Katastrophe, Alter. Kannst du doch nicht bringen. Auch wenn du dann noch eine Woche Zeit hast. Also. Wir werden sehen. Ich denke, wir werden ein gutes Spiel sehen. Sané, so Angst um seinen Platz in der Nationalmannschaft, dass er ins Trainingslager gegangen ist, um sich zu zeigen, damit man ihn nicht vergisst. Ja, ganz ehrlich, das ist... Die Frage ist, warum wird er überhaupt eingeladen? Auf welcher Grundlage, welcher Leistung? Auf den Leistungen von vor 4 Monaten, oder was? Also auf den letzten Leistungen gesehen, dann darfst du, wenn du eine Goretzka nicht einlädst, darfst du einen Sané aber 3-mal nicht einladen. Hm? Sind wir mal ehrlich. Musiker, guten Abend. Ah, Jens, dann verstehe ich auch deinen Tipp. Dann verstehe ich auch deinen Tipp. Aber ist ja auch völlig fein. Rotieren, von was träumst du? Von Ottmar Hitzfeld, Alter. Von Ottmar. Die Rotierermaschine in Person. In Südamerika und Zentralamerika gibt es viele Channels und Nachrichtensender, die richtig Vorfreude auf die Club-WM haben. In Barcelona haben sie Angst, nicht dabei zu sein, weil es so ein Prestige sein wird. Ja, wie gesagt, ich freue mich auch auf die Club-WM. Ich finde es interessant, mal, wie gesagt, gegen die besten Mannschaften von den anderen Kontinenten zu spielen. Und nicht nur immer so, ja, man macht ein Spiel als europäische Mannschaft gegen was weiß ich was und dann ist man im Finale und ist doch so viel interessanter. Und es ist ja jetzt nicht so, dass es super umfänglich ist mit, was weiß ich, Hin-Rückspiel und 18.000 Gruppenspielen und sonst was. Nein, es ist ein schön knackiges Turnier. Ich weiß gar nicht, wie lange geht der ganze Bums? 3 Wochen, 4 Wochen oder was? Spielplan. Schauen wir doch mal. Aber ich verstehe natürlich ach, das ist die alte. Ich verstehe natürlich die Argumente von wegen mehr Spiele und so. Ja, gar keine Frage. Und natürlich geht's nur dabei der FIFA um Kohle, das ist auch klar. Aber wie gesagt, ich finde es einfach mal erfrischend, ja, dass du nicht immer nur gegen dieselben Mannschaften spielst. Hoffe ich zumindest. Kommt ja darauf an, wo du ausgelost wirst oder was, ne? Spielort und Spielplan stehen noch nicht fest. Okay. Wild. Wild, wild, wild. Wie stehst du zu einem Verkauf von Opa bei passendem Angebot? Ja, haben wir ja schon gehabt, das Thema. Also Opa will ja gar nicht weg, also brauchen wir eigentlich gar nicht drüber diskutieren.
der einen Seite fände ich es schon sehr schade. Ich denke, Upa ist schon eine Maschine. Ja. Ja, man müsste ein bisschen differenzieren. Will man jetzt die Aussetzer, oder nennen wir es mal Aussetzer, die dieses Jahr waren, wollen wir denen die Upa in die Schuhe schieben? Dann musst du natürlich sagen, dass es am Ende des Tages nicht für den FC Bayern reicht, wenn du einmal in der Saison so Aussetzer hast. Aber dann auf der anderen Seite kannst du auch argumentieren, was macht dann ein Sané und Gnabry noch bei uns, die 15 gute Spiele in der Saison haben und ansonsten durchgezogen werden in großen Teilen der Saison von dieser Mannschaft. Ja, das darf man auch nicht vergessen. Ich denke, Upa hat schon das Entwicklungspotenzial. Die Frage ist, auf wen will man setzen nächstes Jahr neben De Ligt, wenn man auf De Ligt setzen möchte. Das wissen wir alle noch nicht. Wir wissen ja noch nicht, wer Trainer wird. Von daher wild. Also ich würde erstmal abwarten, wer Trainer wird. Ja. Ich meine, klar, wenn du ein unmoralisches Angebot kriegst und kriegst dann Ersatz auf einem gewissen Level, ja, natürlich, dann kannst du über jeden Spieler bei uns nachdenken. Ja, da brauchen wir nicht drüber reden. Aber ich denke, ein Upa, man darf auch nicht vergessen, so alt ist der jetzt auch noch nicht. Ja. Und wie gesagt, die Fehler, die dieses Jahr gekommen sind, schiebe ich nicht den Upa allein in die Schuhe, Alter. Also wenn man den Spieler ausstellt, wenn er 2 Tage im Training ist, ja, sorry. Ja, dann noch in dem Spiel, dann noch mit dem Innenverteidiger dazu, der katastrophal einen Tag vorher wieder aus Asien wiedergekommen ist. Nein, Leute, den Schuh ziehe ich in Upa nicht an dieses Jahr. Letztes Jahr gehe ich voll mit, ja. Aber bisher er war super, super unaufgeregt eigentlich auch. Im Gegensatz zu der letzten Saison. Wenn man die letzte Saison denkt, wie oft man schon gemerkt hat, dass der Upa fickrig war. Ja, dass er nervös war. Das habe ich diese Saison nicht einmal gehabt beim Upa. Ja, also er hat sich da schon stark verbessert, meiner Meinung nach. Und er war der konstanteste Innenverteidiger in der Hinrunde. Das muss man mal ganz klar sagen. Der stärkste von allen, die auf dem Feld waren. Ja, das darf man auch nicht vergessen. Und ich denke, wenn der Upa, habe ich ja schon 100-mal gesagt, wenn der Upa einen Typ neben sich hat, der die Abwehrreihe führt, ob es ein De Ligt ist, ob es ein Dyer ist, ich glaube, dann blüht ein Upa auch richtig auf. Ja, der braucht einfach jemanden, der ein bisschen Verantwortung von Upas Schulter nimmt, so habe ich das Gefühl. Und ich glaube, dann ist alles gut. Glückwunsch zu deinem Fußballmanager-Stream. Hat mir Spaß gemacht und war unterhaltsam. Für Bayern würde ich als Trainer als Transfer Dybala vorschlagen. Würde gut zu Bayern passen. Ja, der war ja öfters schon im Gespräch bei uns, ne? Erstmal danke. Ja, ich habe auch viel Spaß gehabt. Zum Ende hin war es natürlich ein bisschen wild. Aber ansonsten hat es mir sehr viel Spaß gemacht. Dybala, ja, war ja schon bei uns öfter im Gespräch. Wäre schon eine gute Kanone gewesen. Aber mittlerweile ist, glaube ich, auch das, ich weiß nicht, ist er noch auf einem hohen Niveau? Wird Tuchel uns schon aufklären? Na, ob der uns aufklären wird in der PK, da bin ich immer gespannt, du. Alle reden von Harry Kane, juckt es keiner, ob Manu rechtzeitig fit wird. Fürs Arsenal-Spiel juckt mich das eigentlich schon, ja. Fürs Dortmund-Spiel, nee, nicht wirklich. Wie gesagt, fürs Dortmund-Spiel juckt mich das auch nicht, ob ein Harry Kane fit wird. Mein Gott. Hauptsache, wir sehen die vernünftige Einstellung von der Mannschaft auf dem Feld und wenn du dann unentschieden spielst oder Gott hab es hab und selig verlierst, wovon ich jetzt nicht ausgehe, klar werde ich mich aufregen und so weiter, aber nochmal, wen interessiert's am Ende? Wen interessiert's am Ende? Im Blick auf die Tabelle, meine Güte. Ja? Wenn er unbedingt Schupo aufstellen will, dann mit Doppelspitze mit Taylor, aber dann spielen wir mit 10 Mann vor sich, das macht ja keinen Sinn, Alter. Doppelspitze Kane Tell werden wir unter Tuchel niemals sehen.
Nexus, Servus. 14 Millionen sind doch aber viel zu wenig für Davies. Würde ihn dann eher irgendwo in England anbieten. Warum sind 40 Millionen viel zu wenig bei einem Jahr Vertrag? Ey, was ist denn los? Was bringt dir das, wenn du den Spieler in England anbietest und der Spieler nicht dahin will? Also dann bleibt der Spieler noch ein Jahr in deinem Verein und setzt sich auf die Tribüne und geht dann nach Real Madrid. Also, das ist ja das Traurige. Der Spieler ist leider immer an der längeren Leine, was das anbelangt. Und es ist ja jetzt nicht so, dass wir 80 Millionen für den Davies gezahlt haben, Alter. Wir haben irgendwie 10 Mille gezahlt oder 15 oder was. Alles ist doch gut. Mein Gott. Klar, ist immer gut, mehr Geld zu kriegen, aber man muss auch mal realistisch sein. Also auf die Leistung, die wir diese Saison vom Davies gesehen haben, da bist du mit 40 Millionen aber natürlich sehr gut dabei. Muss man leider so sagen. Für die Club-WM nicht so. Find's auch mal gut durchzuatmen ohne Fußball. Da bekommt man viel mehr Lust auf die neue Saison. Ist einfach in jeder Hinsicht zu viel. Ja gut, aber es ist ja schon die ganze Zeit. Wie gesagt, ich freue mich auf die Club-WM. Aber mich interessiert auch Nationalmannschaft nicht. So, von daher habe ich sowieso immer Pause, was Fußball betrifft. Davies ist entbehrlich. Ja, mit seinen aktuellen Leistungen und seiner aktuellen Entwicklung auf jeden Fall. Ja. Deswegen ist es auch völlig richtig zu sagen, das ist unser Angebot und gut. Ja. So, aber das ist eigentlich jeder Spieler. Jeder Spieler ist entbehrlich. Es geht um den Verein und nicht um einzelne Spieler. Ja, auch Musiala. Ja, auch wenn er jetzt gerade wieder Topform hat und so weiter. Wenn er wirklich wechseln will, ja, dann muss er wechseln. Ja, dann muss er halt die 100 Mille reinziehen oder 120 Mille. Whatever, ja, aber es macht dann auch keinen Sinn, die Spieler zu halten. Ja. Ich wollte eigentlich damit nur sagen, dass er sich jetzt endlich mal zeitnah entscheiden und zum FCB bekennen muss und danach Klarheit herrscht. Ja, aber da wird ja jetzt gerade darüber gesprochen, denke ich, ne? Und ja, na klar, sollte man nicht, aber es ist, der Eberl, der hat eine gewisse Erfahrung. Er ist nicht Salihamidzic, der lässt sich nicht vom Spiel auf der Nase rumtanzen. Und dann werden wir so einen Fall Alaba haben, das kann ich mir nicht vorstellen, von daher Ruhe bewahren. Alles ist gut. Der Eberl macht das schon. Wenn Dortmund gegen uns und Leipzig verliert, werden die kaum Vierter. Ja, warum nicht? Weil Leipzig alle restlichen Spiele gewinnt, oder was? Was ist das für ein Argument? Ja. Was ist das für ein Argument? Ja, dann wären sie 5 Punkte hinter Leipzig und dann Leipzig gewinnt alle Spiele bis zum Ende der Saison, oder was? Oh, Alex, was ist? Kannst du mir mal den Anbieter deiner Hellseherkugel sagen? Vielleicht bestelle ich die auch mal. Hört sich sehr euphorisch an. Nimmt Tuchel Sané mit in den neuen Verein? Das glaube ich nicht. Das glaube ich nicht. Ich glaube auch nicht, dass der Tuchel den Sané liebt. Ich glaube, der Tuchel macht das, ich weiß nicht, vielleicht um sich Ärger zu ersparen. Ich habe keine Ahnung. Also ich glaube nicht, dass der Tuchel den Sané so hoch ansieht. Weil wir können ja über den Tuchel reden, was wir wollen, aber dass er die Spieler schon richtig einschätzt, sagt er ja immer. Ja, er handelt nur anders aus irgendwelchen komischen Gründen, ja, die wir halt nicht nachvollziehen können. Aber ich denke, ein Tuchel sieht auch, dass der Sané gerade eine Pfeife ist, Alter. Also, und dass die Mannschaft ihn durchzieht. Ich glaube nicht, dass der Tuchel das nicht sieht. BVB aber ein hartes Programm, zweimal Atletico, Leverkusen, Bayern, Leipzig, Gladbach und Stuttgart die nächsten 7 Spiele. Joa. Das ist wie immer im Fußball, ne? Wenn man was erreichen will, dann muss man gewinnen. Gegen jeden Gegner.
Ich würde es feiern, wenn Red Bull nicht am Weekend im Stream den Klassiko live kommentieren würde. Ich befürchte, sonst muss ich Wolfuß ertragen. Ja, den muss ich auch ertragen dann wieder. Zum Kotzen, der Typ, Alter. Der Wolfuß nimmt die gleiche Karriereleiter wie Marcel Reif, Alter. Marcel Reif war am Anfang echt ein guter Kommentator, sehr sympathisch. Und auf einmal wurde der so ätzend gegen Bayern, Alter. Und der Wolfuß ist genauso so ein Kasper, Alter. Junge, Junge. Restprogramm BVB durch schwerer Leverkusen Stuttgart. Ja, aber wen interessiert das denn? Was ist denn los mit euch? Sind wir jetzt wieder auf der Statistikseite, oder was? Ja, ist wieder soweit. Deswegen haben wir auch zu Hause gegen Bremen verloren. Oder 5-1 in Frankfurt, ja? Weil es immer nach Statistiken, nach Form geht und so weiter, ne? Weil das im Fußball so ist. Das ist doch kein Argument. Club-WM ist einfach ein zusätzlicher Supercup. Interessiert eigentlich keinen. Naja, die FIFA, UEFA, DFL brauchen eben halt immer Neues, um Geld zu verdienen, die Ärmsten. Nee, gut, das ist ja jetzt nur die FIFA, nicht die UEFA und nicht die DFL. Und doch, mich interessiert der. Von daher ist das falsch, dass es keinen interessiert. Also, ich bin der eine. VfB neuerdings Angstgegner für BVB. Sind wir jetzt hier BVB-Stream oder was? Machen wir jetzt hier die Vorhersage für den BVB oder was? Leute. Stefan Brosch, Wolfuß ist doch top. Ja. Ist doch auch okay, wenn du den top findest. Da hast du recht, mir geht es auch so, hatte schon lange nicht mehr so wenig Stress in dieser Zeit, 8 Spieltage vor Ende der Saison, das sind wir gar nicht gewohnt. Ja doch, das sind wir ja, waren wir auch schon mal gewohnt, wenn wir schon mit 10 Punkten Vorsprung durch waren, so ungefähr. Aber selten halt so entspannt auf ein Spiel gegen Dortmund schauend. Ja, das muss ich mal ganz klar sagen. Die Champions League-Form, die fühle ich noch nicht so. Aber ich weiß, wie das abläuft. Ich kann es mir aber noch nicht vorstellen, inwieweit das irgendwie geil ist. Weil du spielst gegen 8 oder gegen 7 verschiedene Mannschaften, aber alle sind in einer Tabelle, die dann ja eigentlich gar nicht wirklich aussagekräftig ist, weil du ja nicht gegen jede Mannschaft in dieser Tabelle spielst. Und ganz wild. Weiß ich nicht, was ich davon halten soll. Muss ich sehen, wie es ist, ob ich es dann fühle oder nicht. Aber das ist ja auch nur noch darauf getrimmt, dass wir dann immer so ein Achtelfinale haben wie jetzt. Ne? Dass da halt nie mehr irgendwie mal ein großer Außenseiter reinkommt. Deswegen gibt es diesen neuen Modus, dass die Großen sich noch weiter aus dem Weg gehen und garantiert erstmal da hinkommen und dann da die Knallerduelle sind. Ja, super interessant. Ja, super geil. Ja. Super schade. Nee, die gibt's dann halt nicht mehr, ne? Aber das war ja auch keine Club-WM mehr. Das war ein Spiel für den europäischen Teilnehmer. Also das war ja keine Club-WM. Wenn man das so genannt hat, war ja ein Witz eigentlich. Nexus, hau rein, ne? Und wär's nicht traurig, wenn Opa geht? Ich hab's ja gerade schon gesagt. Ich sehe das ein bisschen mit gemischten Gefühlen. Wird halt echt drauf ankommen, wie viel du für ihn bekommst und ob du einen guten Ersatz bekommst. Weil ich glaube schon, dass Opa auf jeden Fall das Potenzial hat, ganz großer zu sein. Die Frage ist, ob man ihm die Zeit gibt. Aber ich meine, wenn wir jetzt davon reden, wir wollen Talente einbauen, blau und Sülz, ich glaube, da muss man einfach auch mal so einen Spieler dann vielleicht auch mal ein bisschen Zeit geben. Ich meine, es ist ja nicht so, dass er die restlichen Spiele Katastrophe ist, ja. Also, ja, ich verstehe das Argument, klar, aber er hat ja immer ein gutes Level und hat dann halt diesen Aussetzer, ja, wo er dann 2 schlechte Wochen hat oder sowas. Ja, na klar kann man sagen, das reicht da nicht für den FC Bayern, für den Anspruch des FC Bayern, logisch. Aber nochmal, dieses Jahr sehe ich den Opa da nicht in der Verantwortung. Sorry, Leute, sehe ich nicht.
Aha, wie viele Aussätze hat er denn gehabt die Saison? Moras, hau mal raus. Markier mich am besten, damit ich deinen Kommentar sehe. Dann hau mal jetzt raus. Und hau mal raus, wie viele Aussätze er letzte Saison hat. Hau mal raus. Zeig mir die Statistik. Das ist nämlich eine völlig blödsinnige Aussage, die du gerade bringst, Alter. Das ist nämlich so das Typische. Ja, der hat so viele Aussetzer. Ja, er hat 2 Fehler gemacht diese Saison, Alter. Das ist alles. Davor war er der beste Innenverteidiger bei uns in der Mannschaft. Das ist so eine dumme Aussage, Alter. Das ist nur, weil man immer so, das Negative brennt sich so ins Gedächtnis ein oder man liest irgendeine Schlagzeile in irgendeiner scheiß Zeitung, Alter. So, das ist dein Argument, was du hier gerade bringst. Wenn du dich ein bisschen mit dem Opa auseinandersetzen würdest, wirst du merken, dass das völliger Tullux ist, was du hier sagst. Ja, du kannst ihn das anheften. Letztes Jahr gegen Manchester City, gar keine Frage, gehe ich 100% mit. Allein, dass dieses Jahr den Opa in die Schuhe zu schieben, ist völliger Schwachsinn. War völliger Schwachsinn. In meinen Augen, ja. Du kannst ja deine Meinung haben, alles gut, aber dann hau mir jetzt mal raus, wie viele Aussätze er hatte. Bin gespannt. Dann setze mir das mal in ein Verhältnis. Goti, du warst den Trainer? Ja, aber das ist meistens besser, wenn man keinen Plan hat. Ne? Das sieht man auch immer in so Tipprunden. Manchmal ist es besser, wenn man keinen Plan hat. Da holt man mehr Punkte, als wenn man einen Plan hat. Eieiei. So, ich muss ganz kurz was nachgucken, bevor ich Mist erzähle. Und mich dann hier zum Horst mache. Okay, Opa wird 26 dieses Jahr. Ja. Dann sollte er nächstes Jahr auf jeden Fall stabil sein. Da gehe ich schon mit. Aber wie gesagt, ich sehe ihn dieses Jahr. Ich sehe es nicht, dass ein Opa dieses Jahr irgendwie super unkonstant war oder die großen Knallerfehler gemacht hat. Wenn man jetzt die Karte in der Bundesliga ihn noch ankreiden will, wo er einfach nur hochgeht. Wenn man da vom Aussetzer spricht, dann weiß ich nicht, was man unter Fußball versteht. Sorry, Leute. Ja, natürlich hat er ihn getroffen und das ist dann rot, gar keine Frage. Aber er ist ja nicht da extra hochgegangen und hat gemacht, bäm, und ich baller ihn weg oder was. Dann kann man vom Aussetzer sprechen, aber doch nicht bei sowas. Also. Aber ich bin gleich gespannt hier auf, wenn ich hier unten angekommen bin, wie viele Aussetzer hier stehen. Soll Dybala nicht nach Leverkusen gehen? Keine Ahnung. Manu wird gegen Dortmund wohl nicht spielen. Ja, ist ja nicht wild. Wenn es bei der DFB rein nach Leistung gehen würde, müsste man ehrlicherweise auch Müller und Kimmich in Frage stellen. Davon abgesehen habe ich noch kein gutes Spiel von Gündogan gesehen. Ja, da kann ich nichts zu sagen. Kenne die Leistung in der Nationalmannschaft nicht. Von daher halte ich mich da geschlossen. Aber ich denke, in so einer Nationalmannschaft, wenn wir über ein 4-5 Wochen Turnier reden, geht es halt nicht nur um die Leistung. Ja, dann geht es halt auch darum, dass du ein gutes Klima hast. Ich denke, das wissen wir alle, oder? Dann lässt du vielleicht auch mal einen, der vielleicht von der Leistung her reinpassen würde, aber dann irgendwie ein schwieriger Charakter ist oder ein Stinkstiefel, wenn er draußen sitzt oder sonst was, lässt du dann auch mal eher weg. Ne? Aber ansonsten hast du natürlich recht, habe ich ja gerade auch schon gesagt. Ja, also mit welcher Berechtigung da ein Sané rumläuft oder auch ein Müller oder ein Kimmich aktuell, ist schon schwierig. Ja. Dybala ist auch so ein Schönwetterspieler, da kannst du auch einen der anderen Pappnasen halten. Okay. Dybala hat in 20 Spielen 12 Tore und 7 Vorlagen, ist schon gut. Naja gut, wenn du danach gehst, ist ein Sané auch gut, oder? Sollen wir mal gucken, was er hat aktuell? Weil er hat jetzt seit 4 Monaten kein Tor gemacht, aber hat ja 15 gute Spiele gehabt in der Hinrunde.
Leroy Sané, 36 Einsätze, 9 Tore, 12 Vorlagen. Ja, ja. Wenn wir das vergleichen, ist er auch statistisch schlechter. Weiß heute noch keine Sau, wer Edi nachfolgt. BVB meinte bislang noch, der Nagelsmann würde einsteigen. Ja, ist ja auch mein Take gewesen, wo der Nagelsmann beim DFB angefangen hat. Sei denn die Bayern grätschen dazwischen. Aber ansonsten gehe ich davon aus, dass der Nagelsmann nach Dortmund geht. Wenigstens hole die Mädels das Ding nach Hause, ja. Ich glaube aber nicht, dass die auf den Marienplatz gehen, oder? Ich würde es denen gönnen, ja. Ich würde es ja auch gönnen, dass dann da was los ist. Bin mal gespannt, ob die das machen. Alter, Bart dem Davies Flausen in den Kopf gesetzt. Aha, warum das denn? Mach mal Liegestütze. Nö. Dann zahl doch erstmal dafür, dann mache ich die. Ben. Jetzt ist es offiziell. Ian Marzen steht auf der Liste des FCB als Davies-Nachfolger. Ja, nochmal, wie gesagt, es ist keine Katastrophe, wenn Davies uns verlässt. So, ich denke, man wird da auch einen Linksverteidiger kriegen. Ja, also. Allein, dass der Davies damit spielt, uns zu verlassen, macht ihn entbehrlich. Ja, aber tut er das? So, wer sagt das denn? Das steht hier in irgendwelchen Zeitungen, irgendwer, sein Berater macht die Fresse auf. Ja, natürlich kann man jetzt sagen, ja, Davies hätte sich dann da hinstellen sollen und sagen sollen, so und so. Ja, aber so ist das Geschäft, Leute. Ja. Wart doch jetzt die Woche ab und gut ist. Oder die 2 Wochen oder 3 Wochen, dann wird der Eber schon sagen, alles klar, Davies verlässt uns und gut ist. Oder er sagt halt, der Vertrag wurde verlängert und gut. FCB gewinnt noch die Champions League und zwar aus Trotz. Aha. Also wenn das so einfach wäre, dass man die Champions League aus Trotz gewinnt, ich glaube, dann würden viele Mannschaften ein bisschen anders handeln. Ich glaube, kein Spieler wird den Tore folgen, eventuell Kim. Ja, das könnte ich mir auch vorstellen. Also, glaube ich, wäre auch der Einzige, wo ich das auch so sehe. Marcel, Reif und du werden wohl keine Freunde, aber Reif ist nun Bayern-Freund. Nee. Also Reif und ich ist... Also menschlich, keine Ahnung, ne? Nichts gegen Marcel, I don't know. Ich weiß nicht, vielleicht ist er ein super lieber, netter Kerl. Aber ich komme mit der Art und Weise... vielleicht hat er sich geändert oder was, ich weiß es nicht. Aber ich kann mir den einfach nicht geben, Leute. Ich weiß auch nicht, welches Recht er hat, sich da hinzustellen und über den FC Bayern zu reden und sein Format da rund um den FC Bayern aufzuziehen, Alter. Mit welchem Recht tut er das? Fühle ich halt auch nicht. Er ist gefühlt jedes Spiel am Patzen. Ja, Moras, das ist natürlich ein sehr starkes Argument von dir. Gefühlt ist der Kimmich bei mir auch in jedem Spiel in Note 6, aber trotzdem versuche ich ihn so zu bewerten, wenn er gut spielt, kriegt er auch eine gute Note. Also. Und gefühlt ist halt völliger Schwachsinn zum Opa. Also nochmal, er war auf jeden Fall statistisch belegt und auch wenn du dir die Spiele angeguckt hast, in der Hinrunde der beste Innenverteidiger bei uns. Und ich habe, wie gesagt, nicht das Gefühl, dass Opa in jedem Spiel irgendwie fickrig ist oder sonst was. Ganz im Gegenteil. Aber so hat jeder eine andere Wahrnehmung. Ne? Ist ja auch völlig okay. Aber dann sollte man das auch so kommunizieren.
Dann sollte man sagen, ich sehe das so oder ich fühle das so, dass das so und so ist. Und nicht sagen, ja, so ist das. So, das mache ich auch nicht. Ich setze mich auch nicht hin und sage, Upa ist der geilste Spieler der Welt. Nee. Ja, so, das ist der feine Unterschied. Da musst du das mal dich ein bisschen genauer ausdrücken und dann ist auch alles tutti. Aber nicht hier reinkommen und sagen, ja, das ist so. Nee, ist es eben nicht. Wenn du das so fühlst, ist das völlig fein für mich. Ich fühle auch manche Sachen anders, wie es ist. Und das ist auch völlig okay. Ja, wir gehen dann auch mit Socken ins Bett. Ist ja widerlich. Ja? Klar, BVB, Bayern Drop bezüglich Meisterschaft gelutscht. Okay. Was denkst du, wie sich die Kadergrößen in Zukunft bei Vereinen entwickeln? Bei immer mehr Spielen müsste man mittelfristig mehrere Spieler verpflichten, um Entlastung zu schaffen. Ja, aber dafür müsstest du als Verein ja erstmal die Eier haben, das auch umzusetzen. So, das haben wir ja beim FC Bayern zum Beispiel gar nicht. Zumindest bisher nicht gehabt. So, wo wäre denn das Problem? Nichts gegen irgendwie die Hälfte der Bundesliga, ja? Aber sind wir doch mal realistisch. Brech's doch mal auf irgendwelche Statistiken, auf irgendwelche Werte oder sonst was runter. Ja, du kannst doch, wenn du gegen 50% in der Bundesliga spielst, locker auf ein Drittel, wenn du der FC Bayern bist, auf ein Drittel deiner Topstars verzichten. Ja? Und könntest da einfach mal junge Youngster, die verdammt gutes Talent haben, reinwerfen. Das wäre doch gar kein Problem. So, ja, dann gewinnst du vielleicht nicht 7-0 gegen Darmstadt, sondern nur 3-0, ja. Dann wäre das vielleicht mal so, aber das wäre doch kein Problem. Nur das tut doch keiner. So. Müssen die Leute sich doch nicht beschweren. Guck doch nach England. Was sollen die Engländer denn sagen? Die Engländer spielen noch einen Pokalwettbewerb mehr wie wir. So. Abgesehen vom Klopp heult da keiner rum. In England. So, die kaufen dann halt ihre Kader danach und müssen damit leben. So, Punkt. Also, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Der Fußball verändert sich halt, ja. Der ist sowieso viel athletischer. Sowieso super schwierig, wenn du heute einen Spieler hast, der alle Spiele durchspielt. Ja, aber das weiß man, da muss man sich ja drauf einstellen. Ganz einfach. Aber du brauchst natürlich dann einen Trainer dafür und nicht einen Trainer, der sagt, hey, das sind 14 Spieler, alle anderen sind mir scheißegal. Die bringe ich nur rein, wenn einer verletzt oder gesperrt ist. So, mit solcher Art Trainer kommst du dann halt nicht mehr weit. Das ist ja das Problem, was wir dieses Jahr hatten. Und die Kadergrößen müssen sich verändern. Ja, na klar, gebe ich dir recht. Und das ist ja auch nichts Schlimmes. Ja. Und nochmal, wenn wir nicht 80 Millionen für 4 Spieler zahlen würden, sondern für 10 Spieler, denke ich, würden die Spieler immer noch gut verdienen. Ja? Und wenn du dafür Spieler hast, die gerne beim FC Bayern spielen oder die beim FC Bayern spielen, was der FC Bayern ist, denke ich, wirst du da langfristig auch mehr von haben, als wir 4 Spieler. Wir sehen es ja dieses Jahr wieder. Brauche ich ja nicht mehr argumentieren, Alter. Wir sehen das beim Sané seit 3 Jahren. Wir sehen das beim Gnabry seit 3 Jahren. Ja. Wie, warum nicht mit FC Bayern Logo? Gerard, was ist denn los mit dir? Hm? Der Olli hat einen eigenen Kanal. Wenn ihr den Olli quatschen hören wollt, könnt ihr gerne mal nach Olli FCB schauen. Ist auch bei mir verlinkt, wenn ihr unter meine Kanalvorschläge geht. Also wenn ihr noch einen hören wollt, der euch zuquatscht, könnt ihr beim Olli reinhören. Oder reinschauen. Weiß nicht, ob die Mara anwesend ist. Kann ich dir nicht sagen. Weiß nicht, ob die mittlerweile dazugekommen ist. Wenn, kann sie sich melden. Upa hätte gar nicht spielen sollen, die Fehler gehen auf Tuchel. Ja. Also meiner Meinung nach gehen die auch zu 80% auf jeden Fall auf Tuchel.
GB, servus! Jetzt hast du was gesagt, oder was? Jetzt habe ich Servus gesagt, ja. Ja, servus. Also Mara lebt noch, macht euch keine Sorgen. Emery, da ist er, der Emery-Fanboy. Hast du schon einen Fanclub gegründet, oder was, GB? Ich persönlich finde die Champions League-Reform richtig gut und besser als die alte. Man hat 8 Spiele jeweils gegen 2 aus allen 4 üblichen Lostöpfen. Die 8 mit den meisten Punkten sind direkt im Achtelfinale. Die nächsten 16 spielen eine Vorab-K.O.-Runde und der Rest ist raus. Man hat viel mehr Abwechslung und wegen allein schon 8 verschiedenen Gegnern in der Gruppenphase und nicht nur die 3 wie sonst, wobei 2 davon totlangweilig sind, sehe das Problem nicht. Ja, das sehe ich auch als Pluspunkt. Ja, dass du halt nicht Hin- und Rückspiele gegen irgendwelchen komischen Dingern hast. Wie gesagt, ich fühle das mit der Tabelle nicht. Sorry. Was soll ich dir sagen? Ich fühle es nicht. Kurzer Einwand, Anastasios hatte geschrieben, die spielen doch nicht 3 Tage später gegen Arsenal, die spielen erst Ja, 10 die spielen Tage später. 10 Tage später gegen Arsenal. Ist doch Ja, das Wurst. macht eine Menge aus. Macht gar nichts aus. Wenn der Harry Kane nicht fit ist, hat er nicht zu spielen gegen Dortmund. Punkt. Wenn er 80% fit ist, hat er nicht zu spielen. Fertig. Ganz einfache Kiste. Ja, ich bin gespannt auf die Champions League Reform, Niklas. Wie gesagt, ich finde das ein bisschen schwierig mit der Tabellengeschichte da. Keine Ahnung. Aber das werde ich sehen, wenn es soweit ist, ne? Ich finde es auch interessanter, dass du gegen 8 Gegner spielst, aber du wirst ja wahrscheinlich auch nur gegen schwächere spielen, ne? Das ist ja so das Dingen. Ben, was machst du denn für Sachen? Warum kaufst du denn so ein Kackgame und regst dich dann auf? Ist ja frech. Opa muss man verkaufen, absoluter Unsicherheitsfaktor, auch zuletzt gegen Deutschland. Ja. Da bin ich voll bei dir mit Opa, der wurde dieses Jahr komplett allein gelassen mit einem Kim, der eben nicht der Spieler war, der ihm die Anweisung geben konnte. Ja, wir sehen, es gibt keinen Mittelweg aktuell beim Opa anscheinend. So, die eine Seite ist für Opa oder versteht das und die andere Seite sagt, Opa muss weg und Unsicherheitsfaktor. Was auch völlig fein ist. Jeder wie er meint. Also ich bin aktuell auf jeden Fall noch pro Opa. Sané hat seit der Rückrunde keinen Torbeteiligung mehr gehabt. Das ist vollkommen richtig, ne? Aber es ist ja auch nicht überraschend, oder? Es ist ja nur schön, dass wir uns selbst beweihräuchern können, dass wir das alle vorhergesagt haben. Nach seinen 15 guten Spielen in der Hinrunde, wo er auf einmal schon wieder der neue Lionel Messi war, wie jedes Jahr. Ach, herrlich. Ist das nicht immer schön, oder? Ist natürlich traurig für uns als Fans, ja, dass es wieder so kommt, wie es kommt, aber wir haben wieder alle recht gehabt. Wer hätte das nur gedacht? Wer hätte das nur gedacht? Mit Opa muss man abwarten, was nächstes Jahr passiert. Falls ein richtiger Abräumer fürs Mittelfeld kommt und er trotzdem noch Aussätze hat, sollte man sich lieber trennen. Die Saison hatte das zentrale Mittelfeld die Innenverteidiger oft allein gelassen, was eben zu Fehlern geführt hat. Selbe gilt dann auch für Kim mit seinen Fehlpässen im Aufbau. Dieses Jahr Eingewöhnungsphase, nächstes Jahr kann sowas nicht mehr bringen. Ja, das sehe ich genauso mit Kim. Vorstopper, das waren eh die Legenden, Alter. GB. Wichtigste Position gewesen, der Vorstopper. Holding Six heute genannt. Früher war das Vorstopper. Hä? Junge, Alter. Maschinen waren wir. Hinten den Laden dicht gehalten, das Spiel aufgebaut und vorne bei den Standards die Dinger reingemacht mit der Birne. So sieht's aus. Das ist auch gut so, GB, ja. Ralf ist ein feiner Kerl, ja, ist ein ganz feiner Kerl.
Ich weiß nicht, Marcel Reif hört sich in seinem Format immer an wie Mutter Teresa des Fußballs. Keine Ahnung, ich habe das noch nie gehört. Ein reifer Kerl dank Schnappi? Schnieschner Schnappi? Das Spiel ist nur noch interessant für den BVB. Bayern sollte einfach aufpassen, sich keine Verletzungen mehr zuzuziehen. Ja, mal abwarten. Ich glaube, auch die Dortmunder werden mit einem halben Kopf schon eine Woche weiter sein. Ralf hat sich geändert, aber wenn du ihn nicht anschaust, kannst du es nicht sehen. Ja, das macht auch nichts. Und mit welchem Recht? Er ist gefragt worden vom Bild und kriegt bestimmt Geld dafür. Ja, eben. Und von daher brauche ich mir das schon nicht angucken. Hast du das perfekte Argument schon mir gegeben, warum ich den Mist nicht gucke. Also das Einzige, was ich an Fußball-Podcast eine Zeit lang gehört habe, war hier mit Evalin. Weil Evalin ist einfach eine Marke, Alter. So. Wenn ihr also einen Fußball-Podcast hören wollt, ich weiß jetzt gerade nicht, wie er heißt. Ich letztens noch nachgeguckt wieder. Habe ich jetzt aber auch schon länger nicht mehr gehört. Habe ich sonst immer auf der Arbeit gehört. Weil ich gerade viel Homeoffice habe. Ja, aber den kann ich empfehlen. Ist Der aber auch noch, 16er? genau, der 16er. Ist aber auch noch alte Schule, ne, der Ewald. Aber sehr interessant. Mach mir auch keine Sorgen wegen Davis. Ich würde es sehr begrüßen, wenn sich nächste Saison Guerrero, Aznu und so ein talentierter Spieler wie Matzen sich die linke Verteidigerposition teilen. Ja, ich mache mir da auch keine Sorgen. Da wäre es schade, weil nochmal, Fonsi hat natürlich Entwicklungspotenzial, gar keine Frage. Aber dass er in der Defensive ist ja auch eine Katastrophe. Da müssen wir jetzt auch mal ehrlich sein. Ja, mit seiner Schnelligkeit macht er da natürlich ab und an was weg, keine Frage. Aber ansonsten ist er eine Katastrophe als linker Verteidiger. Ja. Gut, das brauchst du beim FC Bayern nicht, fällt das nicht unbedingt immer so oft auf in der Bundesliga, ja, gar keine Frage. Ja, aber sportlich, die Leistung, die er dieses Jahr gebracht hat, ist er auf jeden Fall ersetzbar. Ich hatte übrigens Kanalpunkte gezahlt für Liegestütze. Ja, Ja, ist sehr schön. Hast du schon gemacht, oder was? Freundchen. Hä? Denk dran, wo nicht glatt ist, kannst du rennen. Hm. Renn dir auch gleich. Wieder die aufgenommene, ne? Kannst du dir erklären, warum ein Sané für den M-Kader quasi gesetzt ist, obwohl er seit Monaten schlechte Leistung zeigt? Hat er zu viel Macht? Normal ist das nicht. Wer sagt denn, dass er gesetzt ist? Der Nagelsmann das gesagt, oder was? Ich bin da nicht auf dem Laufenden. Das ist eine ernst gemeinte Frage. Ist die Tasse noch geiler? Gerard, ja. So ist es. Ist nur Cappuccino, Gerard. Was Nagelsmann sagte, war, dass Leroy einen sehr guten Charakter hat, aber dass er sich genau wie alle anderen eingliedern muss. Aha. Aha. Wild. Ja. Also Nagelsmann besser nicht nochmal zu uns.
Wenn er das wirklich gesagt hat, Alter, dann bleib da, wo du bist, ey. Dann geh nach Dortmund. Wir brauchen nicht mehr so Larifari, Jungs. Eieieiei. Was hast du mal nachsimuliert mit dem neuen Tabellenmodell? Das ist echt ein cooles System. Das mich überraschen. Er sagt, dass ein Sané gesetzt ist im DFB, der kann auch mit als Auswechselspieler. Man braucht auch gute auf der Bank. Ja, ich glaube auch nicht, dass er in der ersten 11 gesetzt ist, oder? Das kann ich mir auch nicht vorstellen. Das kann ich mir auch nicht vorstellen. Also nicht mit den Leistungen, die er aktuell zeigt. Ich finde, dass Eberl auch in Pressekonferenzen in Zukunft dabei ist, damit er die Fragen außerhalb der Sportlichen beantwortet, denn in jeder Pressekonferenz kommen solche Fragen. Ich glaube nicht, dass das passieren wird. Ich weiß auch gar nicht, ob das möglich ist, weil da gibt es ja auch Verträge und bla und Sülz mit der DFL und ach, keine Ahnung. Nee, das ist falsch. Du spielst gegen alle Typen von Mannschaften. Man hat doch Spiele gegen Mannschaften aus jedem Lostopf. Also auch 2 Spiele gegen Lostopf 1, die hat man ja nicht gehabt. Sonst in der Vorrunde. Also müsste man auch zum Beispiel gegen Real Madrid, aber auch gegen Ausgewählte aus den anderen Töpfen spielen. Ah ja, jetzt habe ich noch OBS weggenommen. Das muss ich nochmal nachlesen. Aber es war doch so, dass du den Großen auf jeden Fall nach der Vorrunde dann aus dem Weg gehst. Oder nicht? Das ist nicht, dass Platz 1 wird dann links oben, Platz 2 rechts oben, Platz 3 links unten, Platz 4 rechts unten und so weiter. Also wirklich, dass die Besten, die ersten 4 sich dann erst maximal im Halbfinale treffen können. Und das ist halt erbärmlich. Ja, es kann sein, dass dann, wie du sagst, in der Vorrunde das interessanter ist. Aber dass man das dann danach so aufbröselt, dass du als Außenseiter dann wirklich, keine Ahnung, wie hoch sind da noch die Chancen, Alter? Weißt du, wie ich meine? Das finde ich halt ein bisschen albern. Aber ich gucke mir das gerne nochmal an, warte mal. Wir hatten uns das ja schon mal angeguckt. Champions League 2025. Neuer Modus zur Reform. Was verändert sich wann? Bla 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 bla. Aha. Das ist ja auch wild. Mit einem Sieger an der Spitze, der dann 15 Spiele Minimum hinter sich haben wird, im Falle der Achtelfinal-Playoffs werden es 17 internationale Partien. Zum Vergleich, im aktuellen Modus erwarten die beiden Finalisten nur 13 Spiele. Ja gut, du hast ja auch 2 Vorrundenspiele mehr, ne? Das ist ja nur 6 Vorrundenspiele. Die Gruppenphase. Bla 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 bla. Die Gegner werden durch eine Auslosung bestimmt, bei der 36 Clubs in 4 gleiche Großtöpfe aufgeteilt werden. Aber besteht der erste Topf aus den Titelverteidiger und den Meistern der besten 8 Ligen. Während die Töpfe 2 bis 4 wie bisher absteigend nach UEFA-Koeffizienten besetzt werden. Das ist schon ganz cool, muss ich sagen. Also, dass der Topf 1 auch echt nur so die Meister drin hat, ja, das fühle ich. Jedem Team werden aus jedem Topf 2 Mannschaften jeweils ein Heimspiel und ein Auswärtsspiel zugelost. Und damit 8 Gegner. In der Liga gibt es wie gehabt 3 Punkte für einen Sieg, einen für ein Remis und keinen für eine Niederlage. Ja. Spiele gegen Mannschaften aus demselben Verband sind grundsätzlich ausgeschlossen. Wow.
Theoretisch könnte es aber für Ligen, die 4 oder mehr Clubs stellen, eine Ausnahme geben. Sollte nur so eine Pattsituation bei der Auslosung zu verhindern sein. K.O.-Phase. Die besten 8 Mannschaften, die 8 Teams nach der Ligaphase qualifizieren sich bis Achtelfinale. Teams auf den Plätzen, bla bla bla. Das haben wir gerade gehabt. Im Achtelfinale treffen die 8 direkt qualifizierten Teams zunächst auswärts auf die Gewinner der K.O.-Runden-Playoffs. Wer hätte das gedacht? Für die gesamte K.O.-Runde gibt es schon im Vorfeld einen festen Turnierbaum und damit keine weitere Auslosung mehr. Dafür bilden je 2 Tabellennachbarn der 24 Teams, die die Ligaphase überstanden haben, ein Paar. Also der Tabellenerste mit dem Zweiten, der Dritte mit dem Vierten und so weiter. Diese Paare werden dann jeweils auf die unterschiedlichen Turnierhälften verteilt, sodass etwa der Tabellenerste frühestens im Finale auf den Zweiten treffen kann. Ja, die Vorrunde wird auf jeden Fall interessanter werden. Da stimme ich dir zu, ja. Da gehe ich mit. Aber wie gesagt, das mit diesem Liga-Ding, das, keine Ahnung. Kann ich erst beurteilen, wenn ich sehe. Weiß ich nicht. Wie gesagt, ich fühle es halt nicht. Was hast du dann? Du hast eine Liga mit 36 Mannschaften und spielst gegen 8 davon und wild. So, du spielst halt gegen ganz andere 8 Mannschaften wie der Zweite, dein Tabellennachbar, der spielt gegen ganz andere 8 und du bist trotzdem ein Ranking aufgeteilt. Sorry, verstehe ich nicht. Ist mir zu hoch. Warum hast du dann die 4 Gruppen mit 9 Mannschaften? I don't know. Aber muss ich auch nicht. Vielleicht kommt es ja echt gut mit der Tabelle. Vielleicht kann man das irgendwie nachvollziehen oder was weiß ich. Dann wird's sehen. So, jetzt hat man natürlich mal Chat hier runtergescrollt, aber das kriegen wir hin. Genau, da waren wir. Lucian macht das schon für uns, genau. Als Co-Trainer bringt er den Ralf mit. Opa war ganz normal gegen Deutschland. Die Franzosen hatten dem Ganzen nicht so viel Lust. Ja, wie gesagt, also so Freundschaftsspiele, sorry, kann ich eh nicht für voll nehmen. Wie gesagt, mich kann die deutsche Nationalmannschaft dann in der Vorrunde begeistern. Und dann ist auch alles gut. Denkst du, dass Alonso und Wirtz zu Bayern kommen? Ich habe ja vorhin hier gefragt, ob der eine, der es reingeschrieben hatte, mir die Glaskugel mal nennen kann, wo er die gekauft hat. Dann könnte ich mal reingucken. Kann ich so natürlich nicht sagen. Ich habe es ja gesagt, weil ich ja immer gefragt werde, so welchen Wunschtransfer würdest du haben für die nächste Saison? Ich würde einen Wirtz nehmen. Ohne Wenn und Aber. So, ich würde auch 120 Mille für den zahlen. Ja. So. Natürlich nur, wenn er zum FC Bayern will, ja, und es nicht um die Kohle geht. So, weil dann ist er Gold wert. So, dann hast du die nächsten 6, 7, 8 Jahre, ja, eine Maschine. Na? Und dass sie ja doch zusammen spielen können, hat man ja dann jetzt in der Nationalmannschaft mal gesehen, war. Ich denke, das war dann nicht so schlecht. Also von daher muss man da auch nicht rumdiskutieren, ob ein Wirtz oder Musiala. Also von daher. Aber es hängt natürlich auch am neuen Trainer, ne? Will er lieber mit Außen spielen, nicht mit Außen auf Halbposition, bla, Sülz. Wild. Wir haben sozusagen die Holding Six erfunden. So sieht's aus, GB. Es ist einfach nur alles anders benannt heutzutage, ne? Wann reacten wir den Weihnachtsmann? Ja, können wir ja heute machen. Heute ist ja eh nicht so viel los. Also bis 21 Uhr mache ich. Ich mache das nur für dich, GB, damit du dann glücklich bist. Wie dann geht das denn? Guten Abend, Boos in Haus. Der Ewald ist der Knaller. Selbst ein Doppelpass, den Stift in der Hand. Ewald ist super. Ich mag den Ewald. Man kann jetzt Kanalpunkte für Liegestütze ausgeben. Ja, aber nur alle 20 Minuten aktuell. War am Sonntag im Doppelpass, okay? Ja, sehr cool. Ja, ist gerade auf Cooldown, ne? Ist aber auch.
Wenn Sané mit 30 bis 50% spielt, wird Tuchel Kane auch mit 25. Nee, das glaube ich nicht. Das glaube ich nicht. Ich glaube, der Tuchel weiß schon ganz genau, wo er das Risiko eingehen kann und wo nicht. Evalin und sein Riss im Schenkel und geht auf den gegnerischen Trainer los. Das war wild. Habe ich damals in Sportschübe gesehen. Ja, das war ja noch ganz andere Zeit, ne? Die Ellenbogen sind zu weit oben, die Arme, Schulter. Ja, kannst du mal sehen. Meine Schulter kann das ab. Ich hatte die PK von Nagelsmann nur mit einem Ohr verfolgt, aber Julian klang wenig überzeugt heute, dass Leroy Teil des Nationalteams wird. Ja, dann kann ich meine Meinung nochmal ändern. Ich habe die PK nicht gesehen, ich kann das nicht interpretieren. Keine Ahnung. Nagelsmann ist nicht high von Samstag, wartet mal Dienstag ab, dann ist wieder alles schlecht. Bin kein Fan davon, ob bei Nagelsmann oder Bayern nach einem Spiel immer alles gut oder schlecht zu reden. Wahrheit liegt dann meistens doch in der Mitte. Ja, aber wie gesagt, so Freundschaftsspiele kannst du eh nicht bewerten. Machen wir uns nichts vor, Leute. Also, du weißt nie, inwieweit die gegnerische Mannschaft da jetzt Bock hat, dass Deutschland was zu beweisen hatte oder zu beweisen hat, ist doch klar nach den letzten Ergebnissen. Also, wie gesagt, wichtig ist die EM. So, dann kannst du dir ein Urteil bilden. Fertig. Ja, aber wer sagt denn, dass der Leroy spielt? Naja. Aber Thema Leroy ist wie gesagt. Ich mache 8 Kreuze, wenn der nächstes Jahr hoffentlich nicht mehr da ist, Alter. Ganz ehrlich. Ja, in der Endrunde ist es, glaube ich, so wie du meintest, das ist auch nicht so genial, aber die Vorrunde Gruppenphase finde ich viel geiler. Ja, da hast du auch recht, das ist natürlich schon interessanter, ja. Und ja, die Gruppen waren langweilig. Ja, keine Frage. Was? Da sind nochmal 5 Liegestütze für dich reingeflattert. Das glaube ich nicht. Die 20 Minuten sind noch nie um. Ja, aber Champions League war halt langweilig, weil du maximal eine Gruppe hattest, wo mal 3 drin waren, wo es eng wurde. Ja. So, dann hast du ab und wann mal noch eine Gruppe gehabt, wo eine Überraschungsmannschaft drin war, wo es dann auch ein bisschen enger wurde. Und der Rest waren alles Selbstläufer. Ja. Aber das wird ja jetzt nicht anders sein. Da müssen wir uns ja auch nichts vormachen. Das heißt, du hast... Ja gut, mit ein bisschen Pech hast du vielleicht 4 starke Spiele. Ja, das stimmt schon. Aber wenn du die ersten 8 Ligen nimmst, die Meister... Ja, wow. Welche starke Ligen hast du denn? Spanien, England, Italien... Ja, wenn du Paris mitnimmst, wenn die Meister werden, sonst ist der französische Meister auch nicht wirklich stark. Und weiter? Ja, klar, Deutschland, Logen. Und weiter? Holland, will man die jetzt als super stark ansehen? Die sind in Lostopf 1. Und wer kommt dann noch? Noch 2 Länder? So. Also du kannst dann auch aus Lostopf 1 2 Würste kriegen. Ne? Gut, dafür wird dann Lostopf 2 stärker werden wahrscheinlich. Ja. Das kann schon sein. Man wird sehen, man wird sehen. Aber interessanter wird es auf jeden Fall. Ist natürlich interessanter, gegen 8 Gegner zu spielen, wie 2 Spiele gegen irgendwelche, wovon dann, wenn du mit viel Glück einen guten Gegner hast in der Gruppe. Ne? Und nicht nur, manchmal hast du auch 3 Würste in deiner Gruppe und es ist super uninteressant. Da gehe ich schon mit, ja. Da gehe ich mit.
Dap, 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 dap. Und ja, Kutte gibt's heute nicht mehr, ne? Oder wenig im Stadion. Wenn dann nur so richtig alte Säcke, die noch Kutte tragen. Ich glaube, das haben schlaue Mathematiker simuliert und sich ausgedacht. Mhm. Deshalb habe ich mal Vertrauen, dass es gut wird. Naja. Ich sag da mal nichts zu. Ich glaube, das haben sich schlaue Mathematiker auf Grundlage ausgedacht, wie man die meisten Einnahmen erzielt. Man darf doch gar keinen Link von der Glaskugel schicken. Doch, im Discord kann man mir den schicken. Der ist gut. Wieso behält man nicht einfach Tuchel, wenn man sieht, dass Tuchel jetzt endlich sein System gefunden hat? Da kann man doch nicht Zerbi holen, der keinen Bezug zu Bayern hat. Was hat der Tuchel denn für einen Bezug zu Bayern? Und welches System hat der Tuchel gefunden? Klär mich auf. Tuchel hat noch nicht mal Bezug zur Realität. Wer haut sich schon auch 100% in der Freundschaftsspiel, besonders wenn es danach gleich in die heiße Phase der Saison geht. Da braucht man sich nicht wundern, wenn Frankreich nicht so mega Bock hatte. Ja, das kann ich nicht sagen. Ich habe das Spiel nicht gesehen, oder? Kann auch sein, dass Deutschland einfach stark war. Keine Ahnung. Bienenmeier, Streich, alles Legenden. Ja, das hängt immer damit, in welche Generation man aufgewachsen ist, ne? Die heutige Generation kann mit denen halt gar nichts anfangen. Für die sind dann halt Kimmich, Musiala, was weiß ich, irgendwelche Legenden. Das ist halt so. Wer hat noch Bäcker? Wie? Grandios. Kannst du per Post dann an mich schicken, ne? Ich mach da eine Verkostung. Ich hoffe auch, dass er Nägel kann er Gnabry gleich mitnehmen. Ja. Freundschaftsspiele sind nicht gänzlich unwichtig, weil Sieger auch Punkte in der Weltrangliste einbringt. Je schlechter die Platzierung ist, desto schwerer kann die Gruppenphase bei einem Turnier werden. Ich glaube nicht, dass das irgendwie eine große Nation anfixt, irgendwie ein Freundschaftsspiel 100% zu geben. Warum auch? Dafür spielst du eine Quali, da sammelst du schon genug Punkte als große Nation, weil du ja eigentlich die Spiele gewinnen solltest. Also. Ich glaube, lieber wird in der nächsten Zeit kein Medizincheck bestehen. Er hat doch nur hier diese komische, was heißt, Patellasehne oder was? Es hat einfach nur schmerzhaft. Sonst nichts. Da bestehst du auch Medizincheck mit. Du machst 500 Liegestütze, wenn Sané nicht mehr bei uns spielt im nächsten Jahr. Wie viele machst du, wenn Kimmich denselben Weg geht? Um was kommt dazu, wenn uns Gnabry auch verlässt? Wer sagt denn, dass ich 500 Liegestütze mache, wenn Sané uns verlässt? Müsste Sané mir erstmal ein halbes Jahresgehalt von sich abgeben. Damit ich 500 Liegestütze mache. Frechheit. GB, du hast jetzt nicht wirklich ein Bild von deinem Kuchen im Discord gepostet, oder? Das ist ja wohl eine absolute Frechheit. Ah ja, sieht aber nach einer Backmischung aus, Kollege. Hä?
Man hat Ancelotti damals leider auch viel zu wenig Zeit gelassen. Hab echt gedacht, der Trainertyp würde astrein zu uns passen, aber leider hat es nicht geklappt mit ihm. Ja, ich denke, auch da war es wieder so eine Spielergeschichte, ne? Deswegen sage ich ja, wir müssen langsam von diesen ganzen machtvollen Spielern uns langsam verabschieden. Ich glaube, das war auch das Problem beim Carlo. Weil sonst hätte man ihm mit Sicherheit die Zeit gegeben. Aber da haben halt wieder die richtigen Spieler interveniert und dann war das ganz schnell Geschichte. Ja, Korki, jetzt ist die Frage, ob das ernst gemeint ist. So schockverliebt ist ja immer so ein bisschen, ne? Seit Tuchel nicht mehr so ernst zu nehmen. Ich kann mir schon vorstellen, dass für eine heutige Generation oder sagen wir mal so vor, keine Ahnung. Wenn du jetzt so Anfang 20 bist, glaube ich schon, dass Kimmich so eine Legende ist, oder? So ein Faktor, stimmt. Der böse Tuchel, ne? Echt. Da übernimmt der so einen Verein, der gefestigt und 1A auf Kurs ist. Und dann macht er das trojanische Pferd auf. Katastrophe. Ach, GB, fang ich wieder mit deinen Flitzenfantasien an. Oh, Gerard, jetzt hast du aber, ja? Jetzt hast du aber den Schleimer rausgeholt. Dann müssen wir mal alle ganz ruhig sein. Vielleicht spricht der Engel dann nochmal. Mit dir spreche ich nach dem Stream, Freundchen, wenn du dich hier amüsierst, ne? Siehst du mit mir? Ja. Das ist Omas Geheimrezept. GB, das glaubst du wohl nicht ehrlich, oder? Sieht aus wie so eine Fertigmischung. Nusskuchen, 1,99. Zusammengerührt mit Wasser und in so eine Form geprügelt. Kannst ja jetzt viel behaupten hier. Wie heißt der Discord-Channel? Also wenn du Ausrufezeichen Discord eingibst, so wie es, ja, perfekt, guck mal, läuft. Nee, ist doch super, GB. Ist doch geil. Ich würde auch gerne mal wieder so einen Kuchen mir reinballern, aber ich darf halt nicht. Oder ich müsste ihn da komplett ohne Zucker machen, aber zu viel Nüsse ist halt auch nicht gut. Hau dir mal selbstgemacht Schokomousse rein. Gönnt euch mal. Ein Engel mit Teufelszunge. Die Teufelszunge passt auf jeden Fall, ja. Jens, danke. Marmorkuchen mit Milch, 3 Eiern und Butter. Also ich bin 21, ich würde eher sagen, dass ich noch mit Robben, Ribery, Schweinila, Müller und Co. aufgewachsen bin, okay. Ja gut, dann hast du ja noch eine gute Zeit erlebt. Dazu Omas Backmischung von Edeka. So, ich guck mal rein hier. Die Edge, wie lange geht das Bums denn hier? GB, ist das denn überhaupt noch aktuell? Stimmt, oder? Wie denn der FC Bayern Campus auch ist. Hallo Freunde. Hallo Freunde. 8 Minuten geht der ganze Bums. Okay, gehen wir gleich rein. Zu viele Nüsse sind nicht gut, deshalb gibt es die Frauenquote. Der war nicht schlecht. So stellst du dir eine Engelstimme vor, die mir von ganz oben sagt, was Tacheles ist und was ich zu tun habe, um in den Himmel zu kommen. Du weißt aber, dass der Teufel sich gut verkleiden kann, oder? Nichts gegen dich, Schatz, ne?
alter Schatz, kannst du dir sparen. Warum das denn? Frech, GB. Ohne Scheiß jetzt, ne? Warte. Ohne Scheiß. Katastrophe. Katastrophe. Sehe ich jetzt erst. Muss ich mal eben gucken. Können wir nicht drauf reacten auf sowas, Alter. Das ist eine Frechheit. Katastrophe ist das. GB, ist das wirklich dein Ernst, oder was? Das ist dein Ernst? Das ist dein Ernst? Ein Pappaufsteller von David Alaba im Hintergrund. Da soll ich das ernst nehmen, was der Mensch mir jetzt erzählt, oder was? Ich habe mir GB ganz anders vorgestellt, aber die Kutte steht Hä? ihm. Das ist dein Ernst? Das ist ja wohl eine absolute Frechheit. Der Harry Kane, der Altherren und Flachwitze? Wild. Ja, komm, wir hören uns das jetzt an. GB möchte eine Reaction darauf haben, da er aktuell tote Hose ist und wir eigentlich nichts zu bereden haben. Hören wir uns jetzt den guten Mann an. Ich bin gespannt, was er uns dazu erzählen hat. Wenn es zu wild ist, beenden wir den Bums auch relativ zügig. Aber wir gehen mal rein. Mit dem David Alaba im Hintergrund. Hallo Freunde, Sonntagabend und 10 Punkte hinter Leverkusen. Dazu kann man eigentlich nur eins sagen und das hat sich in Freiburg nochmal gezeigt. Tuchel versteht den FC Bayern nicht. Diese defensiven Wechsel, die er da in Freiburg gemacht hat, da haben wir wenigstens 2-1 geführt, das kann ich noch ein bisschen verstehen. Aber das hat er zum Beispiel ja auch schon gegen Leipzig gemacht beim Stand von 1:1 zu Hause, wo wir unbedingt einen Sieg brauchen. Also die DNA des FC Bayern ist nicht defensiv. Eine defensive stabile ja, aber nicht auf defensive setzen. Ja. Insgesamt in Freiburg muss ich euch ganz ehrlich sagen, das war sehr schwach. Man tut Upa auch keinen Gefallen, wenn man ihn da reinbringt. Der ist sowieso so verunsichert, das hätte man so weiterlaufen lassen können. Das hätte so nicht sein müssen. Und insgesamt, sein gesamtes Verhalten, ja, kann ich auch absolut nicht mehr Wieso kann ich keine Pause drücken? Mit Upa hat er natürlich recht, war. Da gehe ich mal mit. nachvollziehen. Das Verhalten in den Interviews nicht. Guckt euch an, wie Streich das gemacht hat nach dem Spiel. Seine Mannschaft aufgebaut, die haben das meiste rausgeholt und so weiter. Und Tuchel schlägt nur noch auf die Truppe ein, geht gegen die Spieler vor in den Interviews. Das macht man einfach nicht. Hinterher stellt er sich hin und sagt, die Pressekonferenz mit Eberl hat er noch nicht mal gesehen. Leute, das ist... Ich habe es jetzt nicht mehr im Kopf. Aber ich finde schon, ich weiß nicht, was er sich gerade bezieht, was der Tuchel gegen irgendwelchen Spieler gesagt hat. Was hat der Tuchel denn gesagt? Nach dem Freiburg-Spiel. Aber ich bin schon der Meinung, dass ein Trainer das Recht hat, einen Spieler in der Öffentlichkeit auch mal anzuzählen, Alter. Also bin ich schon dabei. Oder spreche ich dagegen eher? Ich weiß aber auch nicht mehr, was er gesagt hat, der Tuchel. Das ist der neue Chef von ihm. Wenn ich einen neuen Vorgesetzten gekriegt habe, habe ich mir das schon mal irgendwann angeguckt. Ihr habt mich gefragt, was ich zu Eberl sage. Ich hatte es auch nicht geschafft, die Pressekonferenz zu gucken. Aber dann mache ich mir... Was? Den Tuchel kritisieren dafür oder was? Und dann selber nicht die Zeit zu haben, sich das anzugucken. Das ist aber frech, Kuni, ne? Ach, Kini. YouTube an und gucke mir die nochmal an. Und zumindest das würde ich auch von meinem leitenden Angestellten erwarten, wenn ich der FC Bayern bin. Also ehrlich gesagt, das Ganze ist für mich ein großes Risiko, was die Bayern-Bosse da fahren, dass sie ihn wirklich gegen Rom auf der Bank lassen. Weil das kann natürlich schief gehen. Die gehen da echt all in. Denn wenn wir rausfliegen, hat es nicht nur sportliche, sondern auch finanzielles Desaster. Im Prinzip danach braucht man ihn auch nicht mehr rausnehmen, weil die Champions League Plätze in der Bundesliga, die werden wir auch mit Tuchel erreichen. Im Spiel gegen Freiburg nochmal, ich fand die personelle Aufstellung erstmal völlig okay, aber die Positionierung vollkommen daneben. Da kommt ein Thiel endlich mal als junger Mann
rein, endlich mal von Anfang an. Jeder weiß, und Tuchel sagt es auch vorher noch im Interview, seine wichtigste Position ist vorne links oder auch in der Mitte. Er stellt ihn nach rechts. Für mich völlig ohne Not. Auch wenn Müller nicht mehr der Schnellste ist, der kann gut flanken, den kann man nach rechts spielen, das musste er auch öfter machen. Selbst Musiala habe ich rechts schon besser gesehen. Warum man Thiel da nach rechts stellt, ich kann es nicht verstehen. Man tut dem Jungen auch keinen Gefallen. Er hat es trotzdem recht gut gemacht. Und das ist für mich letztendlich auch das Ausschlaggebende. Aber das Tor hat er auch von der linken Seite gemacht. Auch Musiala. Also Ja, ein Tell war schon schwach nach hinten. Das müssen wir mal ganz klar sagen. Ja, das muss man ihm auch ankreiden. Habe ich ja auch gesagt gehabt damals bei der Reaction. Nach vorne war es gut, ja, und natürlich, was ist eine Farce, ihn nach rechts zu stellen? Das war dasselbe Ding wie im Boe in seinem zweiten Spiel, ihn als Linksaußen oder als linken Verteidiger aufzustellen, obwohl er ein rechter Verteidiger ist. Das ist halt Tuchels, weiß ich nicht. Manchmal hat man das Gefühl, da sitzt zu Hause, hat seinen Würfelbecher und ja, so, ich verteile mal die Position, eine 6 ist Innenverteidigung, eine 7 ist linke Seite, eine 8 ist rechte Seite und dann knickert er aus. So hat man manchmal, ne? Also nachvollziehen kannst du das nicht. Und dass ein Tell kein rechter Schienenspieler ist, sollte uns allen klar sein. So, dass man ihm damit keinen Gefallen tut, eher das Gegenteil bewirkt, ist klar. Nichtsdestotrotz hätte er mehr mit nach hinten arbeiten müssen, wo er auf der rechten Seite war. Aber dann war auch noch dieses komische Hin und Her mit dem Müller. Und dann hatte sich keiner mehr berufen gefühlt, mit nach hinten zu arbeiten. Und da mussten wir den Kimmich da mal ein bisschen in Schutz nehmen. Der stand nämlich dann da jedes Mal gegen 2 alleine, war. Das war halt auch so suboptimal, muss man fairerweise ja auch mal sagen. Habe ich damals aber auch gesagt. die machen ihre Tore. Das war für mich das absolut Positive, was ich mitnehmen kann aus dem Freiburg-Spiel. Unsere besten Leute, Musiala, Thiel, Pavlovic. Also die Jungen, auf die wir zukünftig auch setzen wollen und müssen. Und vor dem Hintergrund, glaube ich, ist es ganz, ganz wichtig. Diese Doppelspitze, die Tuchel da wieder spielen lässt mit Müller, total einfach zu überspielen. Der Günther hat es gut gesagt, die waren darauf eingestellt. Die sagen, wenn Kean und Müller nebeneinander spielen, brauche ich die nur überspielen. Dann fehlt einer im Mittelfeld und wir können gut kontern. Entsprechend Druck haben die Freiburger gemacht. Und Tuchel wundert sich, dass in der ersten Halbzeit, in der ersten halben Stunde alles völlig durcheinander geht. Da kann ich nur sagen, Junge, da brauchst du dich nicht wundern. Das liegt an deiner komischen Positionierung, an deiner komischen Aufstellung. Die Auswechslungen an sich waren okay, denn Kimmich war nicht gut Wenigstens eine zweite Meinung, ne? drauf. Da kann man ihn auch mal runternehmen. Ja, diese Geschichte war völlig in Ordnung. Auch die Einwechslung dann letztendlich in dem Bereich von Davis fand ich in Ordnung, weil der muss sich auch so ein bisschen, muss wieder dazu finden. Wir werden ihn gegen Rom brauchen. Aber insgesamt war das ein Spiel, wo wieder eines zu sehen war: Tuchel versteht den FC Bayern nicht. So, das ist erstmal das Wichtigste. Natürlich ist nicht Tuchel alleine schuld. Wir sind eigentlich an einem Punkt, wo es nur noch besser werden kann. Wir waren lange nicht so schlecht drauf, muss man sagen. Und ich habe damals schon gesagt, ihr erinnert euch vielleicht bei der Jahreshauptversammlung nach dem Ausscheiden von Sammer, wir brauchen einen neuen Sportvorstand, einen neuen Sportdirektor, wir brauchen eine Struktur. Das heißt, Tuchel alleine war es nicht, sondern eigentlich seit dem Weggang von Sammer hatten wir zuerst in der Führung einen absoluten Leerlauf. Lahm kam dann nicht, dann kam Brazzo, Salihamidzic, völlig überfordert und natürlich, da leiden wir heute noch drunter. Uns fehlt im Prinzip die Struktur. Das, was der Brazzo gemacht hat nichts mit Struktur zu tun, sondern ich krieg mal den, hey, ich hole den Manema rein, der ist zwar einer, den wir hier gar nicht brauchen, weil wir da schon so aufgestellt sind, aber toller Name, ist gut für mich. Hey, jetzt ist der Tuchel frei, jetzt hole ich den mal schnell. Der Umgang mit Nagelsmann, all diese Sachen, da könnte man noch vieles mehr aufziehen. Das Gute, und das ist so... Naja, also das fühle ich nicht ganz. Wenn, dann musst du den Olli zu 100% mit ins Boot nehmen. Ja? Jetzt da nur den Namen Bratze zu droppen, ist schon sehr wild. Weil der war zu 100% mit im Boot. Ja. Zum allen anderen, ja, na klar, haben wir ja oft genug gesagt, dass da wenig Struktur drin war und so weiter. Aber nochmal, du kannst jetzt nicht den Bratze da allein an die Wand nageln, Alter. Erstens, nochmal, alles wurde zu 100% vom Uli abgesegnet. Also
Wer sich da hinstellt und erzählt, der Brazzo hat das alleine entschieden, der hat halt keinerlei Ahnung, wie der Verein geführt wird. Das hat er nicht alleine entschieden. Das kann er gar nicht, weil das der Aufsichtsrat beschließen muss. Auch eine Trainerentlassung kann nicht der Sportdirektor alleine bei uns bestimmen. Auch das muss der Aufsichtsrat absegnen. Ja, jeder Transfer, gerade unterm Brazzo, war es, glaube ich, noch ab 40 Millionen oder sowas, muss der Aufsichtsrat absegnen. So, das ist völliger Tullux zu sagen, das ist der Brazzo, der hat das alles verbockt. Das ist faktisch falsch. Ganz einfach. Ja. Dass der Brazzo am Ende da der verkehrte Kerl war, zu der verkehrten Zeit, ja, na klar, können wir mitgehen. Aber nochmal, da ist der ganze Verein dran schuld und nicht nur der Brazzo. Ja, also das ist Schwachsinn, der Take. Sorry. Mit der Ankunft von Freund und jetzt auch von Eberl und mit denen. Ja, genau, Cordio. Ganz genau. Ist halt auch so. Ja, das wurde jetzt ein bisschen gelockert, dass der Sportdirektor, haben sie ja auch kommuniziert, jetzt ein bisschen mehr Spielraum hat. Aber trotzdem, ab einem gewissen Betrag muss trotzdem der komplette Aufsichtsrat dazu stimmen. Ja, also der Take ist leider komplett wir. Sorry. Den beiden zusammen, glaube ich, kommt diese Struktur wieder. Wir können was aufbauen. Wir haben einen tollen Campus. Und nochmal, Real Madrid ist gerade dabei, junge Leute einzubauen neben starken. Barcelona war immer am stärksten, wenn die ihre eigenen Leute aus dem Campus nachgezogen haben. Ja, aber auch das, wenn wir jetzt nochmal das Argument Brazzo nehmen, Musiala und Davis. So, auf welchem Mist ist das gewachsen? Neben Tell noch dabei. Auf welchem Mist ist das gewachsen? Ne? Also auch der Take ist schwach. Ja. Dass wir im Verhältnis zu Barca und so, habe ich ja auch oft genug gesagt, natürlich. Da müssen wir einfach mal langsam ein bisschen mehr Eier haben. Aber falls das jetzt noch mit auf den Bratze bezogen ist das auch kompletter Dünnpfiff leider. Jetzt, wo sie den Weg verlassen haben, sind sie halb pleite. Ja, na klar, GB. Und wie gesagt, der Aufsichtsrat muss zustimmen, wenn ein Spieler verpflichtet wird. Und du glaubst ja wohl nicht ernsthaft, dass der Aufsichtsrat nicht fragt, was er denn verdient. Oder was? Was ist denn los? Der Brazzo hat einen Davis doch in jungen Jahren geholt. Was ist denn los? Oder ist er jetzt mit 25, die er noch niemals ist, zu uns gekommen, oder was? Also bitte dich. Und spielen momentan zumindest in diesem Jahr auch keine große Rolle. Am Ende Und wer hätte denn die Eier gehabt, diesen Spieler da wegzuholen, wo er ihn hergeholt hat? Ja, also. Am Ende muss man jetzt sagen, die Mannschaft muss nach dem Auftritt in Freiburg, sie muss jetzt gegen Lazio das richten. Die Mannschaft muss das machen und zwar trotz Tuchel und nicht wegen Tuchel. Leider ist es soweit und wenn ich sein Auftreten sehe in den Interviews und wie er auf die Mannschaft losgeht, dann muss man das wirklich so sagen. Guckt man sich die anderen Spiele an in der Bundesliga, muss man sagen, nach oben brauchen wir nicht mehr gucken. 10 Spiele, 10 Punkte. Leverkusen macht es souverän, die sind weg. Ja, wir müssen nach unten gucken. Denn auch Stuttgart und Dortmund und Leipzig haben ihre Auswärtsspiele gewonnen. Das 4-1 von Leipzig in Bochum. Ja, Junge, das können wir überspringen. Das ist sehr, sehr gut. Hinzu kommt natürlich, das muss man auch sagen, dass am Ende Köln sich selber dezimiert durch die rote Karte. Aber noch ein kleiner Hinweis für den FCB. Beide Tore kommen durch Durchbruch von der Grundlinie. Dann wird reingespielt, dann fällt das Tor. Wann haben wir das zuletzt bei Bayern gesehen? Das ist wirklich schon eine ganze Weile her. Auch Frankfurt-Main ja, gar nicht diese Saison. Etwas glücklich in Heidenheim. Ja, okay, er geht noch die Spiele durch. Also das muss ich mir nicht reinhauen. Dafür ist das Video zu alt. Wie gesagt, ich finde es gut, jetzt zweite Meinung, gehe ich auch mit vielen d'accord, diesen Brazzo-Move fühle ich nicht, dem Rest kann ich ihm zustimmen. Wie gesagt, diese Tuchel-Aussage, weiß ich nicht, was ein Tuchel nochmal gesagt hat in einem Freiburg-Spiel, aber ich bin schon der Meinung, dass man als Trainer in der Öffentlichkeit auch sagen kann, wenn ein Spieler scheiße spielt. Ja. Erst recht, wenn man schon alles andere versucht hat, was ein Tuchel halt in 11 Monaten getan hat. Ja, das muss man auch mal klar sagen. Da muss man auch mal für den Tuchel mal eine Lanze brechen. Ne? Ist ja nicht so, als wenn er nichts versucht hätte. Und wenn man dann irgendwann den Move noch bringt und versucht, den Spieler mal in der Öffentlichkeit zu kitzeln, ist das für mich völlig fein. Der Brazzo-Move ist völliger Schwachsinn in meinen Augen. Dann hat man leider keine Ahnung von unserer Vereinsstruktur.
Nochmal, das wird durch den Aufsichtsrat abgesegnet. Ja, das ist Fakt. So. Jede Trainerentlassung muss vom Aufsichtsrat abgesegnet werden. Das entscheidet nicht ein Brazzo alleine, ein Olli alleine oder ein Brazzo und Olli alleine. Ja, das ist einfach Schwachsinn. So ist es leider, Leute. Ging doch jetzt nicht nur um den Campus, Niklas. Das Argument war, dass wir junge Spieler einbauen. Und dass Brazzo das halt nicht getan hat. Und das hat er doch getan. Davis, Musiala, er hat einen Tell verpflichtet. Da müssen wir doch nicht darüber reden, dass wir keine jungen Spieler einbauen wollten. Oder dass ein Brazzo das nicht getan hat. Weil er argumentiert hat, er hat nur Transfers gemacht, die gut für ihn waren, wie ein Mané. Das ist halt faktisch auch Schwachsinn. Er hat einen Davis verpflichtet, wo mit Sicherheit kein anderer Bundesliga-Manager die Eier gehabt hätte, den zu verpflichten. So. Er hat einen Tell verpflichtet, wo alle gesagt haben, hey, wie kann man 30 Mille für den Spieler zahlen? So, und mittlerweile sind wir saufroh, dass ein Tell da ist. Ja, darum geht's nur. Es geht nicht darum, wer aus dem Campus gekommen ist. Oder wer nicht aus dem Campus gekommen ist. Das ist ja auch nicht die Aufgabe von Salihamidzic oder die Aufgabe vom Eberl. Ja, die können sich ja nicht dahinstellen und sagen, hier, der kommt jetzt aus dem Campus, der ist in der ersten Mannschaft, den hast du aufzustellen. So funktioniert das nicht. Das macht der Trainer. Der Trainer stellt die Spieler auf. Das sehen wir ja auch gerade diese Saison. Ja, es ging einfach um die Transfersituation, wo er gerade den Brazzo da in die Scheiße reiten wollte, was halt dumpfig ist. Was auch ganz viele von euch immer versuchen, sozusagen. Ja, der Brazzo hat nur Scheißtransfers gemacht. Das ist halt Schwachsinn. Ja, Brazzo hat die Gehaltsstruktur absurdum geführt. 100%, ja, gehe ich mit. Hat er aber auch nicht alleine getan. Nochmal. Ja, das wird abgesegnet vom Aufsichtsrat bei uns. Punkt. Ja? Und wenn du die Transfers mal anguckst und die vergleichst mit einem anderen Bundesliga-Manager, wirst du genauso viele Nieten haben, wie so ein, wie heißt er? Ich habe den Namen schon vergessen. Genauso gut hast du aber auch gute Transfers. So. Ja, vielleicht ist der Schnitt nicht gerade berauschend gut, keine Frage. Aber da jetzt alles am Brazzo festzumachen, sorry, ist für mich der falsche Aufhänger. So, das war es damals schon, wo Brazzo noch da war. Die Gehaltsstruktur, ja, mit Sicherheit haben Brazzo und Olli die versaut. Erst recht, dass er sich vom Kimmich, der ohne Berater da ist, auf der Nase rumtanzen lassen. Das ist schon ein Trauerspiel, ja. Dann dem da 20 Mille oder mehr in den Rachen zu werfen, obwohl er ohne Berater da saß. Das ist schon wirklich wild. Aber jetzt da alles über den Kamm zu scheren und sagen, ja, das ist alles Brazzos Schuld, das ist leider Schwachsinn in meinen Augen. Das ist der Take, den ich machen wollte. Dass wir zu wenig Jugendspieler oder den Jugendspielern zu wenig Chancen gegeben haben bisher, ist ja gar keine Frage. Aber wer hat den Campus denn aufgebaut? Wer hat den denn aufgebaut? Habt ihr euch damit immer beschäftigt, wer das getan hat? Dann solltet ihr das vielleicht mal tun, weil das war auch der Brazzo. Ja. Weil immer alle auf dem Brazzo rumhacken. Das hätte er nichts getan für diesen Verein. Dann sollte man sich da mal ein bisschen mehr mit auseinandersetzen. Ne? Das ist alles, was ich sagen will dazu. Ja, respektlos. Ich bin auch oft genug respektlos. Das ist ja immer eine Interpretationssache. Ich finde es gut, dass er eine zweite Meinung hat. Das fühle ich ja auch. Aber wie gesagt, wenn man sich ein bisschen objektiv mit Brazzo und so auseinandersetzt, ist das halt einfach Schwachsinn, was er erzählt hat. So. Ganz einfach. Waren, glaube ich, aber 25 Millionen Take und dann noch alleine verpflichten. Ja, die Grenze war auf jeden Fall niedriger. Aber wie gesagt, es ist ja nicht so, dass Brazzo nur Scheißtransfers gemacht hat. So, und jetzt mal ganz ehrlich, wer hat denn gedacht, wo ein Mané verpflichtet wurde, ach du Scheiße, warum verpflichten wir denn den? Also, wer stellt sich denn jetzt hier hin und erzählt das? Jetzt mal ganz ehrlich. Ja, das Problem war halt, dass wir keinen Neuner dazu hatten. Mané funktioniert halt, wenn er einen Neuner hat. So, ja. Aber wer hat sich denn da jetzt hingestellt, wo der Transfer bekannt gegeben wurde, und hat gesagt, ach du Scheiße, was wollen wir denn mit dem? So, das hat keiner getan, weil der hätte ja auch voll einschlagen können. So, weißt du, was sind das für Beispiele? So, das fühle ich gar nicht, sorry. Also, aber auch nur meine Meinung.
Ein Take mit dem Campus fühle ich nicht. Wir sind halt kein Ausbildungsverein, nicht erst seit gestern. So ändert sich hoffentlich, aber das weiß keiner, ob es klappt. Ja, ich fühle diese Aussage halt nicht. So, wir sind kein Ausbildungsverein, ist halt auch Schwachsinn. So, wir bilden schon immer Spieler aus. Ja, schon immer. Ja, die packen es dann meistens nicht bei uns, aber guck dir an, wo die Spieler sonst performen. Ja, nimm den Stiller jetzt zum Beispiel. So, wir bilden ja schon immer Spieler aus. So, wir geben den Spielern im eigenen Verein nicht die Chance. So, aber es wird doch auch nicht so sein, dass wir à la Dortmund, wo ich noch niemals weiß, ob Dortmund so viel aus der eigenen Jugend ausgebildet hat, neben Kuku bin ich nicht drin in dem Thema. Aber es ist doch nicht so, dass wir die ausbilden und dann sagen, ja, alles klar, jetzt hier könnt ihr haben für 120 Millionen. Da werden wir doch nie hinkommen als FC Bayern. Dafür sind wir doch viel zu finanzstark, Leute. Also wir müssen doch nicht davon reden, Ausbildungsverein zu sein. Ausbildungsverein ist für mich ein Verein, der Talente kauft oder aus der eigenen Jugend nimmt, ausbildet und weiter verkauft. Das ist ein Ausbildungsverein. So, nur weil wir dann 2, 3 Talente einbauen. Also waren wir früher ein Ausbildungsverein, weil wir in Alaba, ein Schweini und einen Lahm eingebaut haben, oder was? Deswegen sind wir doch kein Ausbildungsverein. Also, ja, ist vielleicht eine Interpretationssache, aber ich ziehe mich an dem Wort Hochausbildungsverein. Also wir werden auch in Zukunft kein Ausbildungsverein sein, auch wenn wir 3 Jugendspieler einbauen. Sind wir kein Ausbildungsverein. Ja, also, ist ja Schwachsinn. Wie siehst du den Sponsorentausch Adidas Nike beim DFB und die neue Partnerschaft mit der furchtbaren Plattform TikTok? Wie? Die DFB hat eine Partnerschaft mit TikTok oder was? Interessiert mich schon mal gar nicht. Mich interessiert TikTok ein Scheiß. Mich interessiert Social Media ein Scheiß. Wie siehst du den Sponsorentausch? Ja, Fußball ist ein Geschäft. Ist keine Romantik mehr. Punkt. Feierabend. Natürlich ist das nicht schön, wenn man nach 70 Jahren den Sponsor, der auch vor allen Dingen aus dem Land kommt, wo man eine Nationalmannschaft ist, dass man den dann absägt. Aber wenn der halt irgendwie, was weiß ich, 10, 20, was weiß ich, wie viel Millionen weniger zahlt wie der neue, ja, dann ist das so. Punkt. Ja. Fußball ist nur noch ein Geschäft, Leute. Alles andere ist blauäugig und ja, es ist so. Und ich habe es letztes Mal schon gesagt, gerade der DFB kann man das ja noch am ehesten nachvollziehen, weil der DFB ja nicht nur für die, oder gar nicht für die erste und zweite Liga steht, da steht ja die DFL für. Der DFB steht ja für die dritte Liga und die Amateure. So, und wenn dann da 10, 20 Mille mehr da sind, wer möchte das denn verübeln? Ja, wir sind nun mal der vereinsstärkste Verband der Welt. So, ja, das darf man halt nicht vergessen. Natürlich machen sich da mit Sicherheit irgendwelche Leute die Taschen mit voll und so, brauchen wir nicht drüber reden. Aber da jetzt den DFB dafür an die Wand zu nageln, finde ich absolut heuchlerisch. Sorry, ist meine Meinung. Und mir persönlich ist das scheißegal, ob dann Adidas-Logo und Nike-Logo oder was weiß ich, was für ein Logo auf dem Trikot ist. Wen interessiert das Logo auf dem Trikot? Ja, nochmal, es ist traurig, dass es so ist, dass man den Sponsor aus dem eigenen Land nicht weiter für die Nationalelf gewinnen konnte. Aber so wie man gelesen hat, haben die sogar weniger, wollten weniger zahlen, wie sie vorher gezahlt haben. Und sorry, der DFB steht in der Verantwortung für tausende Vereine, Leute. Ja, wie viel Geld da am Ende dann da wirklich ankommt, ist eine andere Geschichte. Ja, gehe ich natürlich mit. Aber will man deswegen den DFB an die Wand nageln? Also nee, sorry. Da müssen wir mal von der Romantik wegkommen. Ja, dass es doch irgendwas romantisch ist im Fußball. Das ist es nicht mehr. Die WM 2006 wurde wegen Geld nach Deutschland vergeben. Nichts anderes. Und das wird bei dieser EM nicht anders gewesen sein. So, und da musst du halt zusehen, dass du die Kohle auch wieder reinholst. Und finanziell steht der DFB nicht gerade rosig da. Wenn man so einen Nagelsmann für 6 Monate verpflichtet und dann den 5 Millionen in den Arsch schieben muss, damit er Nationaltrainer wird. Und man Spielern irgendwie eine Prämie zahlen muss von 300.000, wenn sie die Vorrunde überstehen und nochmal 300.000, wenn sie ins Finale kommen und nochmal 400.000, wenn sie den EM-Titel gewinnen. So. Ja, da musst du die Kohle halt auch für reinholen, wenn du diese super überbezahlten Drecksäcke da finanzieren musst, Alter. Wenn die nicht alle ihre scheiß Stolz und ihre Gier mal hinten anstellen würden und sagen würden, ja, das ist die Nationalmannschaft, natürlich komme ich da gerne und komme hier umsonst angereist. Und natürlich mache ich hier 6 Monate den Trainerjob, weil ich ja schon vom FC Bayern eine Abfindung kriege von 20 Millionen. Habe ich da gar kein Problem, mal hier 6 Monate zu arbeiten für einen kleinen Unkostenteil, damit ich mir vielleicht eine Wohnung in Frankfurt leisten kann.
Nee, das tut keiner. Der zieht sich 5 Millionen rein dafür, dass sie 6 Monate da sind. Und jetzt stellen sich die Fans hin und sagen, oh, wie kann man denn, oder die Politiker, wie kann man denn den Erdi das jetzt wegtun? Oh, nach 70 Jahren, Blaswitz. Ja, dann zahl den DFB doch mal die 5 Millionen für Nagelsmann, Alter. Oder zahl den DFB doch mal die scheiß Prämien, die Spieler aushandeln. Was denkt man denn? Jetzt echauffiert man sich darüber, oder was? Junge, Fußball ist ein verficktes Geschäft. Nicht mehr, nicht weniger. So, das ist traurig, ja. Und im DFB ist das nicht anders wie im Verein. So, regen wir uns darüber auf, wenn der FC Bayern morgen sagt, ja, die Telekom ist raus, die ist jetzt 20 Jahre Trikotsponsor, der nächste kommt jetzt 5 Millionen mehr. Regen wir uns darüber auf? Nee, dann stellen wir uns hin und sagen, ja, geil, supi, da haben wir 5 Millionen mehr, die wir den Spielern in den Arsch pumpen können. Warum soll das beim DFB anders sein? Junge, jeder, der da irgendwie romantisch sich, und dass sich die Politiker da noch einmischen, ist die größte Farce, Alter. Die musste auf dem Marktplatz ans Kreuz nageln. Ohne Scheiß. Da doch der Finanzminister schaltet sich da ein, oder was? Da fällt mir ein Ei aus der Hose. Aber das Größte, was mir diese Saison aus der Hose gefallen ist. Junge, was ein Idiot. Weißt du, sonst immer, ja, Fußball und Politik, das muss man ganz klar trennen, ne? Deswegen ziehen wir auch keine Regenbogenbinde in Katar an, das dürfen wir nicht, keine Politik. Und jetzt schaltet sich ein verfickter Finanzminister ein, weil der DFB einen Deal macht, wo er mehr Kohle kriegt, oder was? Junge, Alter. Merken wir noch, in welchem Land wir leben, in welcher Realität wir leben? Junge. Hör mir auf. Das ist meine Meinung dazu. Danke, ich konnte noch mal ragen. Ich konnte noch mal den Montagsfrust rauslassen heute. Vielen Dank für die Frage. So, jetzt kann ich mal nachlesen. Ai. Matako, servus. Am Ende weiß halt auch jeder, was bei uns alles so falsch läuft, beziehungsweise falsch gelaufen ist. Die Dinger sind so offensichtlich, dass die auch ein Blinder sieht. Ja, jeder, der sich auf jeden Fall mit dem Verein auseinandersetzt, ne, und ein bisschen Ahnung vom Fußball hat oder ein bisschen drin ist in dem Thema, dann sieht man schon viel, ja. Aber natürlich auch nicht alles, ne. Ich glaube, die Verpflichtung von Mané hat auch jeder gefeiert. Er war dann halt nicht gut, aber Coutinho, Mané und so weiter waren doch alle froh, dass man es hinbekommen hat, die zu uns zu holen. Ja, ganz genau, Anbu. 100%. Hat halt nicht geklappt, dann kann man ja vorher nicht wissen. Ja, ist auch so. Ja, Bouna Sarr war der mir gefehlt hat. Ja, aber den hast du bei jedem Manager. Guck dir doch mal die Transfers vom Uli an über die Jahre gesehen. Ja, es gibt keinen Manager, der 100% Trefferquote hat. Mein Gott. Das sind immer Argumente, die man gegen den Brazzo bringt. Das ist einfach eine Frechheit. Ne? Das muss man mal ganz klar so sagen. Ja, wie hoch war denn die Anzahl an Feldtransfers, Niklas? Hau mal raus. Im Gegensatz zu wen? Kannst mich gerne mal überzeugen. Den Campus hat Uli aufgebaut nach dem Transfer von Neymar nach Paris für 200 Millionen. Aha. Brazzo wollte für wenig Geld gute Spieler als Schnapper abgreifen, war mal mehr, mal weniger gut. Das, was ihm am Ende das Genick gebrochen hat, war das überteuerte Gehalt und dass große Namen teilweise wichtiger waren als Nutzen bei den Transfers. Mit dem Gehalt gehe ich 100% mit. Nochmal der Nutzen. Wer hat sich dahingestellt, hat einen Mané-Transfer kritisiert, bevor er da war? Keiner. Sollen wir das jetzt kritisieren, weißt du, weil er einen großen Namen verpflichtet hat, oder was? Was ist das denn für ein Schwachsinn? Der Mané hätte ja genauso gut knipsen können. So, und was wäre dann gewesen? Also weiß ich nicht. Das ist für mich kein Argument, sorry. Brazzo hat viel Gutes gemacht, aber leider halt ein paar Fehler, mit denen er sich selber abgeschossen hat. Ich fand ihn ganz gut. Ja, na klar, Brazzo Fehler gemacht, gar keine Frage. Ja, können wir ja auch durchgehen. Ne? Ja, er hat aber auch vieles Gutes gemacht. Und nochmal, er hat die Fehler nicht alleine gemacht. Ne? So, das ist der einzige Take, den ich bringe. Ja, weil immer alles am Brazzo aufgehangen wird. Wir haben es gerade gesehen hier vom Kuttenkini. Ja, er nagelt einen Brazzo ans Kreuz, was faktisch völlig falsch ist. Ja.
Und das war damals das Problem, wo der komplette Hass auf Bratzo und seine Familie gegangen ist von Bayern-Fans, Alter. Beschämend, Alter. Jeder, der das gemacht hat, geht in die Ecke und schämt euch, Alter. Katastrophe war das. Deswegen gehe ich da auch so steil bei dem Thema. Das war abartig. Junge, jeder, der sich da Bayern-Fan genannt hat, Junge, verbrenn ihn auf dem Hof. Ohne Scheiß. Katastrophe. Wie kann man so gegen einen Menschen vorgehen, wenn man dann sich noch als Fan des Vereins darstellt, Alter? Hör mir auf. Dieser Bratzo-Hate. Katastrophe. Junge. Aber da sind wir wieder beim Thema heutige Gesellschaft. Und dann hast du so Leute, die sich da in der Kutte hinstellen und in die Kerbe reinschlagen, oder was? Mit welcher Berechtigung? Junge. Aha. Ja, aber wir sind auch Fans, die sich von einem Mané-Transfer hypen lassen. Diese Profis wie Bratzo hätten das aber wissen müssen, dass der Kader Quatsch war, sonst könnten wir auch den Job machen. Sorry, Nick, das ist der größte Schwachsinn, den ich je gelesen habe, Alter. Das ist, also du sagst jetzt gerade selber, dass du keinerlei Ahnung von Fußball hast und dich hypen lässt, wenn ein großer Name da steht. So, das sagst du mit deinem ersten Satz aus. Dann sagst du, Bratzo hätte das wissen müssen, dass ein Mané, der ein absolute Weltstar war, der absolut jedes Jahr unterm Klopp performt hat wie Sau, hätte er wissen müssen, dass der bei uns nicht passt. Ja. Vielleicht hätte Bratzo wissen müssen, dass er ihm vielleicht einen Neuner zur Seite stellen muss. Ja, den Take würde ich sogar mitgehen. Aber sonst ist das doch Schwachsinn. Junge. Am Ende muss man erkennen, dass Bratzo wirklich mit Herz und Seele für den FC Bayern gearbeitet hat, was man bei Uli anscheinend nicht behaupten kann. Ja, ich denke, das können wir auf jeden Fall sagen. Also nochmal, was der Bratzo sich teilweise nicht nur er, auch seine Familie gefallen lassen musste in Social Media, könnt ihr euch gerne mal mit auseinandersetzen. Also wer da dann behaupten würde, dass er nicht mit Herz und Seele für den FC Bayern gearbeitet hat, sondern nur aus Geldgründen oder sonst was, der hat den Zug auch nicht gehört, Alter. Die größte Stärke des FC Bayern war immer, sich rechtzeitig von Spielern zu trennen und das ist ein wenig verloren gegangen. Ja, das ist richtig. Der da, servus. Ja, Koki, aber ist ja nichts Neues. Obwohl wir diese Saison ja sagen können, ist er mit dem Pavlovic ja auch nicht ganz richtig. Auch wenn der Tuchel eher dazu gezwungen wurde, als dass er ihm die Chance gegeben hat. Aber mit dem Pavlo hast du ja einen. Ne? Und mit dem Kretzig hast du den zweiten, wenn er zurückkommt. Wenn du dann einen Trainer hast, der die Eier dafür hat. Talentierte junge Spieler sind nun mal kein Garant dafür, dass sie es packen. Sinan Kurt war auch talentiert. Manche bekommen halt mit dem Ruhm nicht klar und werden dann in der 4. türkischen Liga entlassen. Ja, na klar ist das kein Garant dafür, aber du musst es auch versuchen. Ja? Ich meine, da hat er ja recht gehabt. Nimm das Beispiel Barca. Ist ja, was ich auch immer wieder anführe. Nimm das Beispiel Barca. So. Ja, die versuchen es Jahr auf Jahr. Also von daher. Alter, ich weiß nicht, spreche ich Türkisch manchmal oder Afghanisch und ihr versteht nicht, was ich sage? Vielleicht ist das so. Ja, ich habe nicht gesagt, dass das Brazzos Idee war. Ich habe gesagt, dass Brazzo den Campus aufgebaut hat. Nike 100 Millionen, alias nicht mal 50 Millionen. Wollten sogar weniger zahlen als im Moment. Ja. So, worüber muss man dann diskutieren? Und selbst wenn es nur 10 Mille mehr wären, worüber müssen wir diskutieren, Leute? Ich habe es euch gerade gesagt. Ja, der DFB hat eine Verantwortung gewissen Vereinen gegenüber und die ganzen
reichen Millionäre, die nicht freiwillig für die deutsche Nationalmannschaft spielen, sondern da ihre hohen Prämien aushandeln. Und der Trainer, der sich 4,5 Mille reinzieht für 6 Monate, die müssen halt bezahlt werden. So. Ja. Wenn es doch Romantik gäbe im Fußball, nochmal, dann würden Trainer und Spieler für die Nationalmannschaft umsonst auflaufen. Das tut aber keiner. Traurig, aber wahr, ne? Sorry, Nike hat wohl ca. 50 Millionen mehr geboten als Adidas. Ein Verband, der im Jahr 20 Millionen Minus erwirtschaftet, vorzuwerfen, das Angebot anzunehmen, ist einfach weltfremd. Ja, ist es auch. Und wenn das dann noch der Finanzminister aus dem Land ist, dann merkst du erstmal, dass der Finanzminister absolut keine Ahnung hat. Das sollte ja sein Job sein als Finanzminister, dass er sich mit Finanzen auskennt. Ja? Und dann macht er da ein Fass auf gegen den DFB, Alter. Das musst du dir mal reintun. Junge. Ja, es ist nun mal so. Das Geldthema triggert mich halt im Fußball. Und das Thema, dass Spieler und Trainer nicht umsonst für den Verband arbeiten, sondern da die Kohle den Verein, nochmal, der DFB ist in der Verantwortung für die 3. Liga und alles darunter. Ja, und jeder Nationalspieler, der da 300, 400.000 an Prämien haben möchte, nimmt das diesen Verein weg, das Geld. Aber die verdienen schon 20 Millionen im Jahr. Wofür brauchen die das noch? Versteht ihr das Problem? Dasselbe mit Nagelsmann. Es ist doch eine super Chance für Nagelsmann, sich jetzt da nochmal zu zeigen. Ja? Warum hätte er denn nicht sagen können, ja, alles gut. Ich mache das hier ein halbes Jahr und ist tutti. Nein, da muss er sich da 4 Mille für reinziehen. Das ist eine Frechheit einfach. Ja, nur dass die in den 74er Jahren halt nicht im Verhältnis zu dem verdient haben, was die Spieler heute verdienen. Ja? Das ist der kleine, aber feine Unterschied. Würdest du mir erzählen, heute hat irgendein Spieler das nötig, da 300.000 sich vom Verband reinzuziehen? Das hat keiner nötig. Bayern hätte auch schon längst zu Nike gewechselt, wenn Adidas nicht Anteil besitzen würde. War wahrscheinlich, ja. Ja, mir ist das auch völlig Wumpe, was da für ein Logo auf dem Trikot ist, Alter. Simon, servus. Adidas ist eine Weltfirma, fragt mich sowieso, wie deutsch die noch sehen, so viel zur Nostalgie, aber die stehen im Internet selber. Es gab eine Ausschreibung, ein anderer hat deutlich mehr geboten, mehr muss man nicht wissen. Ja, gut. Natürlich ist Adidas jetzt nicht mehr nur auf Deutschland bezogen, aber natürlich ist es romantisch zu sagen, wir als deutsche Nationalmannschaft haben einen deutschen Trikotsponsor. Ja, so wie wir einen deutschen Brustsponsor haben, sonst was. Ist doch schön. Ja. Aber nochmal, wenn du als Verein, als Verband Minus fährst, aus besagten Gründen, ja, da gibt's nichts zu überlegen. Ganz einfach. Ja, ist auch so, Gerard. Ich sehe das halt genauso. Für mich ist es einfach eine Frechheit, dass man da irgendwelche Prämien aushandeln muss, wenn man die Vorrunde übersteht und sonst was. Also, sorry. Ich verstehe da auch nicht, nochmal, vielleicht hast du mal einen Nationalspieler dabei, der nur 4 Millionen im Jahr verdient oder sowas. Ja, gerade jetzt vielleicht irgendein Stuttgarter oder sonst was. Da hätte man ja noch ein Argument, aber selbst da hast du kein Argument. So, der hat 2 Millionen im Jahr Cash. So, aus welchem Grund muss ich den als Verband noch Geld in den Arsch schieben? Aus welchem Grund? Es gibt keinen Grund. Da würden wir auch mal die Leistung sehen. Das siehst du ja daran, ob du siehst den Spielern doch an, ob die Spieler für die Nationalmannschaft spielen, wenn sie mit Stolz spielen, sich freuen, sich den Arsch aufreißen, oder ob du da irgendwelche Leute rumrennen hast, die da spielen, damit sie nochmal 600.000 extra Urlaubsgeld bekommen, oder was? Katastrophe, Alter.
Bratzo war das Problem, dass er hauptverantwortlich war, die Gehaltsstruktur zu zerstören. Und was ich ihm ankreide, ist, dass er die Trainer Nagelsmann und Tuchel bei allen nicht sportlichen Themen total allein gelassen hat. Ja, gehe ich mit. Ja, 100% gehe ich da mit, dass er die allein gelassen hat. Aber auch da musst du auch mal den ganzen Verein in die Verantwortung nehmen. Ne? Weil Olli hätte da genauso gut einschreiten können. So, als CEO. Ja, guckt euch einen Rummenigge an, was der als CEO war. Aber ja, für mich ist auch in erster Linie der Sportdirektor, in zweiter Linie der Sportvorstand, da das in Personalunion war, hätten Brazzo da an der Seite stehen müssen des Trainers. 100%. Da gibt's gar nichts zu diskutieren. Und das kannst du Brazzo ankreiden. Gar keine Frage. Und diese Gehaltsstrukturgeschichte auch auf jeden Fall. Auch da keine Frage. Aber auch da musst du auch den Rest des Vereins mit ins Boot nehmen. Ja, du wirst niemals beim FC Bayern einen Sportdirektor haben oder einen Sportvorstand, der sagt, ich verpflichte den Spieler jetzt und zahle ihm 30 Millionen im Jahr, ohne dass das abgesegnet wird. Niemals, Leute. Niemals. Man kann auch hinterfragen, warum Adidas nicht mal in die Vollen gegangen ist, sich im eigenen Land die Hose auszuziehen zu lassen, ist halt auch wild. Ja, wahrscheinlich eben, weil sie gedacht haben, so, ja, Tradition seit 70 Jahren, das gibt eh dann Shitstorm, Blasöls, das können wir uns ein paar Millionen sparen. Wahrscheinlich deswegen, ja. Oder vielleicht auch, weil die Nationalmannschaft einfach nicht mehr genug performt hat, so dass es sich lohnt, dass da Adidas auf dem Trikot steht. Was ja auf die letzten Jahre bezogen so ist. Ne? Der Haaland-Feld hat Brazzo Nagelsmann damals den Kopf gekostet. Denke mal, dass wir mit Haaland heute noch Nagelsmann als Trainer hätten. Dumm gelaufen. Weiß ich nicht. Wenn, dann musste das ja eher auf den Levi münzen. Dass der sich gekränkt gefühlt hat und deswegen dann weg ist. Na klar war Brazzo Sportvorstand. GB. Er war Sportdirektor und Sportvorstand. Ja, eben. Ja, ich meine, du hast ein bisschen Mané ja losgeworden, also alles gut. Ich werde auch Bratze immer hoch anrechnen, dass er sich richtig anständig beim Abschied verhalten hat. Er kann gerne wieder in andere Funktionen in den Verein kommen, wirklich nichts dagegen. Ja, du hast halt gemerkt, dass Bratzo, ihm hat halt die Kompetenz gefehlt. So, machen wir uns nichts vor. Ihm hat einfach in bestimmten Dingen, wie wir es hier vorhin hatten, von wegen Gehaltsstruktur und in der Öffentlichkeit mal zum Trainer zu stehen, da hat ihm einfach die Kompetenz gefehlt. Ja, so. Aber du kannst dem Brazzo ja nicht vorwerfen, dass er nicht immer im besten Sinne aus seiner Sicht für den Verein gehandelt hat. Ja. So, und dass ihm da die Kompetenz gefehlt hat, wenn du jetzt da einen Schuldigen suchen willst, dann kannst du mal Richtung Uli schauen. Ja, der ihn da ins Boot geworfen hat. Und vielleicht hätte Uli da mal noch ein bisschen mehr, keine Ahnung, ihn ein bisschen mehr teachen sollen. Ja, Niklas, du kannst deine Meinung haben, wie du willst. Wenn deine Meinung aus meiner Sicht dumm ist, dann sage ich dir das ins Gesicht. Wenn du damit nicht leben kannst, dann musst du gehen. Ganz einfache Kiste. Du sagst mir deine Meinung ja auch hier in deinen Zeilen ins Gesicht. So, wenn ich dann eine andere Meinung habe, dann musst du damit leben. Ganz einfache Kiste. Wenn du das nicht kannst, dann ist das für mich auch okay. Ich sag doch nicht, du darfst keine andere Meinung haben, aber wenn ich deine Meinung für dumm halte und dir da die passenden Argumente zu sage, ja, dann kriegst du das zu hören. So, entweder bringst du dann Gegenargumente, dass du mich von deiner Meinung überzeugst, oder halt nicht. Ganz einfache Kiste. Ja, das musste alles, wie gesagt, der Nagelsmann der hat die ganze Jahreshauptversammlung kommentieren müssen. In der PK. Ja, das war eine Farce. So. Da müssen wir nicht drüber reden. Das ist absolute Farce. Da hätten Brazzo sitzen müssen und ein Olli. So, und nicht ein Nagelsmann. Ja, aber es ist auch die Farce, dass der Pressesprecher dann da nicht einschreitet und sagt, hier, die nur sportliche Fragen und der Rest muss abgeblockt werden. Ganz wild gewesen.
Mm, mm, mm. Ja, richtig, Dejan. Er war auch keine 9. Und er war auch nicht so schwach, aber man hat ja gesehen, dass er gefremdet ist. Er ist bei uns gar nicht warm geworden. Und Mané hat einfach ein 9er gefehlt. So, ganz einfache Kiste. Ja, na klar hat Brazzo das Gehaltsgefüge unnötig nach oben geschraubt. Das ist auf jeden Fall auf Brazzos Kappe. Aber nochmal, auch das hat er nicht alleine entschieden. Ne? Aber klar, er war dafür der Verantwortliche und ja, das können wir ihm ankreiden, definitiv. Da müssen wir nicht drüber reden. Mm, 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 mm. Ja, das ist ja immer so, der da, ne? Die Besten funktionieren nicht, jeder Mannschaft, teilweise stehen gewisse andere Sachen im Weg. Manchmal kann man gar nicht erklären, warum es nicht läuft. Schaut euch Werner an, bestes Beispiel. Ja, das hast du ja immer wieder, so eine Beispiele. Sind halt auch alles Menschen, so. Ne? So, der muss sich wohlfühlen, das muss passen. Ja. Du siehst das doch am besten jetzt am Tuchel auch. So. Wir müssen ja nicht darüber streiten, dass Tuchel kein guter Trainer ist. So, es passt bei uns halt einfach nicht. Ja. Ganz einfach. Mm, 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 mm. Ja, der Mané stand echt oft im Abseits. Das war schon wild. Der Flick hat damals den Rotz als Sündenbock dargestellt. Ja, der Flick war ein Arschloch, was das anging. 100%ig, Gerard. Habe ich auch nicht. Das war Katastrophe auch. Aber das hat halt zu der ganzen Lage im Verein gepasst. Ja. Auch da kam ja dann nichts von Vereinsseite oder sowas. Ja, das war auch ganz wild. Naja, das war das. Ich sag ja, wir haben die letzten Jahre einfach ein katastrophales Bild abgegeben als Verein. Ja. Und da muss man nicht einzelne Personen nur rauspicken. Der ganze Verein war katastrophal. Das einzige Ding beim Mané-Transfer, das Brazzo vielleicht hätte merken müssen, ist, warum Klopp ihn so einfach hat gehen lassen. Selbe wahrscheinlich, warum Pep Sané einfach hat gehen lassen. Naja, ich weiß nicht, ob das so einfach war, dass er sie hat gehen lassen. Wir haben halt einfach mehr bezahlt. Und zwar bei beiden Spielern haben wir mehr Gehalt gezahlt als Liverpool oder Manchester City. Ja, so, das ist das Thema. Und da sind wir wieder bei dem, wo wir von weg müssen. So, deswegen sind die Spieler zu uns gekommen. Die sind nicht zu uns gekommen, weil der große FC Bayern so geil ist. Die sind nur zu uns gekommen, weil wir denen viel mehr Geld in den Arsch gepustet haben, als sie bei den Vereinen verdient haben. Und das bei englischen Vereinen. So, das war der einzigste Grund. Fakt ist, wo Bratzo, also Olli, Tuchel, Nagelsmann sind also Menschen. Menschen machen Fehler, genau wie du und ich. Du kannst 1000 Sachen richtig machen, machst du eine Sache falsch. Hängt dir das ewig nach, weil negativ immer mehr wiegt wie positiv. Ja, siehe Upamecano, ne? Was ist das Beispiel dafür? Der Fehler gegen Manchester City und wenn er jetzt einen Ball mal nur ins Ausklärt und nicht den Ball gewinnt und gleichzeitig einen Konter einleitet, ist gleich schon super fahrig und hast du nicht gesehen. Ich glaube, dass der FC Bayern jetzt mit Eberl und Freund Leute hat, die Topspieler finden zu einem noch angemessenen Preis. Das könnte passieren, ja. Im Nachhinein immer alles zu kritisieren und dann so zu tun, als ob man alles besser wusste, ist so räudig, sorry. Was hat jahrelang ohne echte Neuen gespielt, hat auch funktioniert. Ja, war eine Fehleinschätzung, aber dann im Nachhinein diese draufzauen ist einfach dämlich. Ja. Ja, das ist richtig. Die Macht der Mannschaft und die Gehaltsstruktur ist nun mal Faustwand, ja.
Ja, aber hätte der Super Brazzo vielleicht erstmal Prio 1 einen Stürmer verpflichten sollen, oder? Ja, was ist denn, wenn der Nagelsmann gar keinen Stürmer haben wollte? Wenn er mit einer falschen 9 spielen wollte? Schon mal daran gedacht? Warum hat man denn Lewandowski gehen lassen? Die Millionäre sollten an den DFB Geld zahlen, wenn sie in der Vorrunde ausscheiden. Das wäre auch mal ein guter Dingen. Ja. Wenn ihr die Vorrunde nicht übersteht, müsst ihr jeweils 300.000 zahlen. Wäre doch auch mal geil. Fakt ist auch, Adidas zahlt Real und Manchester über 100 Millionen. Den DFB haben sie 2% weniger geboten als zum alten Vertrag und Nike hat 100% draufgelegt. Ja, ist doch auch okay. Ne? Wie gesagt, und dass die Nationalmannschaft die letzten Jahre nicht begeistert hat und dadurch der Wert sinkt für Adidas, ist doch auch völlig fein. Und wenn dann Nike die Chance nimmt, dann ist doch auch alles gut. Also, da gibt's ja nichts, was man dem vorwerfen kann. Für alle das natürlich auch bitter, die Nationalmannschaft hat die letzten 8 Jahre echt grottig gespielt, da hat doch keiner mehr ein Deutschland-Trikot gekauft. Und jetzt machen sie eine richtig gute Kompanie und der DFB killt den Hype mit der Nike-Bekanntgabe vor der Heim-EM. Der Zeitpunkt ist halt schon respektlos. Weiß ich nicht. Warum ist der Zeitpunkt respektlos, wenn es eine Ausschreibung gab, die Ausschreibung dann endet? Was ist daran respektlos? Ist ja nicht so, dass der DFB jetzt gesagt hat, ach komm, jetzt drücken wir alle das einen rein. Es gab halt eine Ausschreibung und die wurde dann jetzt beendet und dann gibt man das bekannt. Also, was ist daran jetzt respektlos jetzt? Jeder dritte Transfer ein Fail, schon wild, oder? Ja, dann hau doch mal jeden dritten Transfer raus, der ein Fail war. Könnte ich auch schaffen. Und ja, ich weiß, dass du jetzt bei den meisten sagst, es wären keine Transferfails gewesen. Ja, dann gucken wir doch mal. Schlechte Transfers. Tolisso. Auch Verletzungspech. Gut, das ist schon mal kein schlechter Transfer gewesen. Sorry. Tolisso war eine Maschine, wenn er fit war. Ja, Verletzungspech, hast du recht. Aber das jetzt dem Brazzo anzeigen, dass er als Spieler jedes Mal verletzt war, dass er so viel Pech hatte, sorry, fühle ich nicht. Renato Sanchez, für mich auch kein Fehltransfer. Den Jungen hat man einfach keine Chance gegeben. Also, dass er das Talent hat und die Qualität hatte, hat er gezeigt. Aber gut, den kannst du als Fehltransfer verbuchen, meinetwegen. Odriozola war eine Laie. Völlig unspektakulär. War kein Transfer, fühle ich gar nicht die Aussage. War eine Laie für ein halbes Jahr, weil man einfach einen Ersatzspieler haben wollte. Mehr war er nicht, dafür wurde er geholt, hat gepasst. Marc Rocker war mit Sicherheit kein schlechter Transfer, sorry. Das ist, da könnte ich schon wieder. Also Marc Rocker ist ein mega Transfer gewesen. Man hat ihn einfach dank Kimmich und Goretzka versauern lassen. Buna Sarr 100%, Nianzou. Schwieriges Thema, war für mich auch kein Fehltransfer, weil er nicht super teuer war. Hat ein riesiges Talent, hat viel Pech gehabt, war zu ungestüm. Gut, wenn du willst, verbuch ihn als Fehltransfer. Thiago Dantas, ja, den kannst du vielleicht als Fehltransfer sehen. Weiß ich nicht, ist halt das, wenn du junge Spieler holst, wie wir es vorhin hatten, da wird sich nicht jeder von durchsetzen. Chris Richards, mein Gott, der war halt auch als Ergänzungsspieler geholt. Du hast noch nicht immer als Minus gefahren, dann vom Fehltransfer zu sprechen. Aber gut, verbuch ihn als Fehltransfer. Sabitzer war mit Sicherheit kein Fehltransfer. Der andere Richards war kein Transfer, der kam aus der eigenen Jugend. Sadio Mané ist für mich auch kein Fehltransfer. Danny Blind war für mich auch kein Fehltransfer. Warum soll das ein Fehltransfer sein? Auch er hat einfach keine Spiele gekriegt. Ich denke, man sieht, wie er dann nach Bayern performt hat. War auch ein Transfer ohne Risiko. Ja, hat nichts gekostet. Gute Transfers. Coman, Süde. James. James war ein guter Transfer, oder was? War übrigens auch kein Transfer, war eine Laie. Wo war der denn jetzt gut im Gegensatz zu Marc Rocker? Oder im Gegensatz zu Renato Sanchez? Weil er einen Namen hat, oder was? James war unterirdisch bei uns. Ein Riesenfußballer, ich liebe ihn. Ja,
Kolumbien bei der WM, Alter. Eine absolute Kanone. Ich habe mir ein zweites Loch in mein Arsch gefreut, wo er zu uns gekommen ist. Er konnte bei uns aber nicht einmal nur annähernd sein Potenzial zeigen. Also das ist wild, dass du den als guten Transfer da siehst. Aber gut, die guten Transfers lasse ich mal weg. Die interessieren mich nicht wirklich. Deine schlechten Transfers habe ich meine Meinung zu gesagt. Kannst du gerne so sehen. Wenn du das ins Verhältnis setzt, ist es dann aber trotzdem nicht jeder Dritte, oder? Dann ist es 50-50, würde ich sagen. Ohne jetzt nachzuzählen. Aber wir können ja mal nachzählen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja gut, den Jugendspieler zähle ich nicht. Sorry, 11, 12. 12 schlechte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 gute Transfers hast du. Bild. Wir haben 21:02 Uhr. Ich weiß. Sehr gut. Ja, was denn? Du Ist doch musst schön, noch wenn einmal noch mal ein bisschen Liegestütze Feuer da machen. ist. Hä? Du musst noch einmal Liegestütze machen. Wer? Du? Vor 25 Minuten oder was? Nee, ich hab gerade. Bei mir steht vor 25 Minuten. Ja, du bist halt seitdem nonstop am Diskutieren und Sabbeln. Was Ja, da soll ich hättest du doch machen? mal vor 25 Minuten reingegrätscht. Da hätte ich so viel Aggression in mir gehabt, da hätte ich 20 Liegestütz geballert. Die sind Ich jetzt schon hatte wieder Angst. abgekühlt. Jetzt gibt's nur 5. Ich hatte Angst. Wild, wild, wild. Bratzo und Geld. Genau mein Thema, Leute. Müssen wir einen Extra-Stream zu machen. Düt, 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 düt. Christian Erlinger war da noch mehr Pfeife, Alter, wie Bratzo, ey. Hör mir auf. Magst du denn vielleicht die Cam umändern? Nee. Danke, Schatz. Ich sehe aber Staubflusen fliegen. Ja, jetzt mal sehen, wie ich geatmet habe. Wie ein Büffel. Bei der 6. So. Wenn der DFB Eier hätte, würde er sagen, dass es weniger bzw. keine Kohle für Spielen gibt. Wenn man keine Kohle hat, kann man sie nicht ausgeben. Und wer von den Spielern nur wegen dem extra Geld kommt und es nicht akzeptiert hat, eben da nichts mehr zu suchen. Boah, ich muss Luft holen. Da müsste kein Druck von der Politik kommen, sondern von der Gesellschaft, um was zu bewirken. Ja, aber du siehst das ja schon am Beispiel Nagelsmann. Ja, ist ja das beste Beispiel. Der wurde gefeiert als der Messias, dass er sich herablässt, den DFB zu übernehmen. Ja, und kriegt trotzdem ein paar Mittel dafür. Ja, Bild, oder? Ich bin beim Thema Adidas Sponsor sehr konservativ. Ich denke, das zeigt genau das Problem, was wir generell in DE haben. Alle sind aus Geld von großen Konzernen aus, weil die eigene Pünktchen. Ich habe keine Meinung zur deutschen Nationalmannschaft. Seit Jahren kein Spiel gesehen. Das ist nur aus den guten alten Kimmich-Bäsche. Ich bash den Kimmich nicht. Ich habe den Kimmich noch nie gebasht.
Außerdem hat der Kimmich den Pokalsieg eingeleitet, im Manager. Mit seiner Flanke auf dem Koman. Also müssen wir jetzt, kriegt er einen kleinen Bonus von 10%. Das war ein Argument. Mané hat einen Neuner gefehlt. Bunazar haben auch 10 Mitspieler gefehlt, die Weltklasse sind. Ja, das ist dann genauso ein hohles Argument wie dein hohles Argument, dass Bunazar 10 Mitspieler gefehlt haben, die Weltklasse sind. Ach, da geht's weiter. Wirtschaftsseite einfach schlecht wäre. Lässt man sich von so Angeboten locken und vermeintlich aus dem Sumpf sind, ein deutsches Unternehmen, das seit Generationen unsere Trikots herstellt. Also bist du der Meinung, man sollte bei Adidas bleiben sollen, weil es so eingefahren ist, oder was? Verstehe es gerade nicht ganz. Das ist aber genau das, was ich hier teilweise kritisiere. Es ist niemals einer schuld und manche werden einfach so als Sündenbock hingestellt. Ja, Kimmich als 6 eine Katastrophe. Ja, Tuchel hat auch Fehler gemacht, aber manche stellen das einfach so hin, dass die alleinigen Schuldigen sind und das sind sie mitnichten. Ja, das sind sie auch nicht. Ich habe dazu ein 80 Minuten Video gemacht. Also, wenn das jetzt auf mich gemünzt war, nee, das tue ich ja auch nicht. Josh hat gesagt, dass er gehen will, wenn er RV bleiben soll. Okay, habe ich nichts von gehört. Aber ich gehe auch davon aus, was ja auch legitim ist. Warum hat der Nagelsmann dann auf Krampf den Schuppo spielen lassen, wenn er ohne Stürmer geplant? Ja, der Schuppo hat ja auch nicht einen richtigen Stürmer gespielt, hat er mehr auch den falschen Stürmer gespielt und Schuppo hat gut gespielt. Das war das Thema, würde ich sagen, oder? Ich weiß jetzt nicht, ob Nagelsmann nicht mit dem richtigen Neuner spielen wollte, ob er Mané als Neuner haben wollte, ob er Mané nicht haben wollte, ob er Lewandowski loswerden wollte, ob er ihn nicht loswerden wollte, das weiß ich nicht. Dann muss er Nagelsmann fragen, dann muss er Brazzo fragen, das sind die einzigen beiden, die uns diese Fragen beantworten können. Hab da ein anderes Interview gelesen, dass er sogar mit einem Privatcoach trainiert, um seine Fähigkeiten auf der FV-Posi zu verbessern. Ja, gut, dass das jetzt macht für die EM, ist ja auch klar, oder? Der Nagelsmann ihm ja klar gesagt hat, dass er bei der EM ihn als Rechtsverteidiger plant. Aber ich glaube nicht, dass er noch Bock hat, seine nächsten 3, 4 Jahre, die er jetzt noch hat, auf der Position bei uns zu verbringen. Das kann ich mir nicht vorstellen. Marc Rocker war ein super Transfer, aber wurde wieder liegen gelassen. Ja, leider. Vielleicht hat Nike eine Kristallkugel und hat gesehen, dass Deutschland wieder was gewinnt mit der DFB-Mannschaft. Ja, vielleicht haben die auch die Schiedsrichter geschmiert und wir werden safe Europameister. Ja? Eine riesen Verschwörung, eine riesengroße Kampagne. Blind wäre wie Dyer. Der wäre auch gewesen. War halt auch ein Kopf. Das war ein Transfer ohne Kopfschmerzen. Wäre irgendwas passiert, hättest du einen gehabt, der gespielt hätte. Punkt. Der genug Erfahrung hatte, der eine gewisse Leistung gebracht hätte und gut. Ja, war okay. So. Also das als schlechten Transfer zu sehen, ist Tullux in meinen Augen.
Aber das ist ja auch völlig okay, dass da jeder eine andere Meinung hat. Also jeder beurteilt ja aus seiner Sicht die Sachen und jeder hat da eine andere Meinung. Das ist auch gut so. Alter Belly, ja. Niklas, ganz ehrlich, da diskutiere ich nicht mit dir über James. Wie gesagt, ich halte ihn für einen riesen Fußballer. Fakt ist, dass er bei uns nie auch nur ansatzweise mal an 80% seiner Leistung gekommen ist. Wenn du da jetzt ein einziges Spiel, wo er mal gut gespielt hat, rauskramst und damit argumentierst, sorry, dann argumentieren wir auf unterschiedlichen Levels und dann schenke ich mir das. Weil du mich dann nur aufregst, da habe ich keinen Bock drauf. Deine Gedanken zu Coutinho? Ja, die war halt auch nur eine Laie. Willst du das? Ja, auch er kam nie an die Leistung dran, ja, aber an die Leistung kam auch schon bei Barca nicht dran, die er vorher in Liverpool gezeigt hat. Für uns war es auch eine Sache ohne Kopfschmerzen. Ja, aber auch er kam natürlich nicht an seine Leistung dran bei uns. Ja, das muss man auch festhalten. War ein Tacken besser wie James, ja, finde ich. Hat schon ein paar ordentliche Spiele gemacht. Aber war jetzt nicht so, dass er sich durchsetzen konnte. Aber es war ja auch nie das Ziel, dann zu sagen, wir ziehen die Kaufoption, die utopisch hoch war. Ja. Von daher war das nie eine Option, dass wir den Coutinho verpflichten. Der wurde einfach geholt, ja, damit ein halbes Jahr da ein bisschen Ersatz da ist und gut. So. Und von daher war das mit Sicherheit nicht schlecht. Ja, und 12 von ist ein Drittel und 22 sind 2 Drittel. Nee, wenn wären 11 ein Drittel. Wenn du dann von 33 ausgehst, wenn du von 34 ausgehst, sind 12 nicht ein Drittel. So. Setzen 6. So, Punkt 1. Wenn du sagst, jeder dritte Transfer war Schrott aus deiner Sicht, ist das legitim. Ich denke, das ist dann vielleicht auch eine Quote, die nicht so schlecht ist. Dann geh mal den nächsten Manager durch, vor Brazzo. Wie da die Quote war. Wenn du jetzt nur beim FC Bayern bleibst. So, das ist der einzige Punkt, den ich mache. Dass ich mit deinen ganzen Fehltransfers nicht mitgehe, habe ich ja schon gesagt, aber das ist auch völlig okay, dass du da eine andere Meinung hast. Aber wenn du schon klug scheißt mit deinem Mathe, dann musst du richtig klug scheißen, ne? James war so, naja, war halt ein Transfer für Carlo. Ja, war schade. Ich habe mich richtig gefreut auf ihn bei uns damals. Ja, Harry Kane macht das schon. Macht dir keine Sorgen, FC Bayern-Fan. Sich Politik beim Adidas-Thema einschaltet, ist die größte Heuchelei, die es gibt. Und an alle, die sich beschweren wegen deutscher Unternehmen, können ja morgen alle einen VW kaufen und ihren Sony-Fans ein Huawei-Handy verschenken. Ja, keine Ahnung. Weiß ich nochmal, dass sich da ein Finanzminister einmischt, ist halt eine Katastrophe. Erst recht so, wie er es getan hat. Ja, also, ganz wild. Ja, alles gut, Amo. Gerald Berger, hau rein, ne? Nach deiner Aussage wäre Buna Sarr auch ein guter Transfer, weil er war ja auch billig. Genau, Niklas. Ja, das ist meine Aussage. Weil ein Transfer, der billig ist, den du 4 Jahre an dich bindest, der 4 Millionen im Jahr verdient, ist ein guter Transfer. Ich glaube, du raffst einfach nicht, was ich erzähle. Ganz ehrlich. Du verstehst das einfach nicht. Du musst doch mal einen Transfer beurteilen.
So, gehen wir es doch, guck mal, ich erkläre dir das mal. Erstmal, eine Leihe ist schon mal kein Transfer. Wenn du einen Spieler ausleihst, wie ein Blind oder ablösefrei kaufst, der ein halbes Jahr da ist, der Ergänzungsspieler ist für Notfall, wenn was passiert, so wie es jetzt auch dieses Jahr in Eric Dyer war. Völlig fein. Wenn du einen Spieler verpflichtest, wie ein James, wie ein Coutinho, wie ein Perisic, die du ausleihst für ein halbes Jahr, völlig fein. Du zahlst ein bisschen Gehalt, alles ist gut. Da gibt es nichts zu kritisieren, selbst wenn er nur ein halbes Jahr auf der Bank sitzt. Nummer 2, du kaufst einen Marc Rocker für 8 Millionen oder sowas. Der ist dann 2 Jahre bei dir oder 1,5 Jahre, wird komplett ignoriert. Wenn du ihn bringst, zeigt er Leistung, performt, steht in der Startelf. Du verkaufst ihn dann weiter für, ich weiß nicht, was waren es, knapp 20 Millionen. Dann vom schlechten Transfer zu sprechen, ist völliger Schwachsinn. Ein schlechter Transfer ist, du kaufst einen Spieler für 40 Millionen, der bei dir absolut nicht performt, dir Gehalt kostet und du verkaufst ihn ein Jahr später für 20 Millionen. Dann kannst du vom schlechten Transfer reden, weil du ein super Minusgeschäft machst. Aber wenn du einen Spieler kaufst und der performt bei dir nicht, du verkaufst ihn sogar ein Jahr später noch gewinnbringend weiter, selbst wenn du das Gehalt abziehst und machst dann noch Gewinn, dann ist es trotzdem noch ein guter Transfer, auch wenn er sportlich nicht gepasst hat. So, wenn deine Definition jetzt vom schlechten Transfer was anderes ist das völlig fein. Vielleicht ist da das Problem bei uns beiden, ja. Aber Marc Rocker als schlechten Transfer zu sehen, ist völliger Schwachsinn. Sowohl sportlich ist es völliger Schwachsinn, weil er ein super guter Fußballer war, was er bei uns auch gezeigt hat, wenn er denn mal durfte. Er durfte nur nicht. Dasselbe für Sabitzer oder jeden anderen zentralen Mittelfeldspieler, den du da in deiner tollen Liste hast, wo sich einfach kein Trainer getraut hat, Kimmich und Goretzka auseinanderzureißen, weil die nicht die Eier hatten, ja. Punkt 1. Und wenn du ihn dann sogar noch weiter verkaufst, wo du noch mehr Gewinn, noch mehr erzielst für das, was du ihn gekauft hast, kannst du nicht vom schlechten Transfer reden. So, ganz einfache Kiste. Selbst wenn du einen Spieler verpflichtest, der sportlich scheiße ist, du verkaufst ihn ja später noch für Gewinn, kannst du auch nicht vom schlechten Transfer reden. Dann kannst du von einem sportlich schlechten Transfer reden, aber nicht von einem finanziellen schlechten Transfer. So, jetzt ist die Frage, was deine Definition ist. Das ist meine Definition. Deswegen kann ich deine komischen, die du als schlechten Transfers markierst und dann James als Supertransfer nimmst, obwohl du oben dieselbe Szene als schlechten Transfer nimmst, das passt halt nicht zusammen. Aber es ist auch nur meine Meinung. Du kannst ja da gerne deine Meinung haben, da kommen wir auf keinen Nenner und damit ist das Thema für mich auch abgehakt. Ja, weil sie hier so dumme Argumente wie dann zu bringen, oh ja, der hat ein gutes Spiel gemacht gegen Real Madrid, da hat er uns fast weitergeschossen. Sorry, das sind Argumente, auf dem Level diskutiere ich nicht weiter. Ganz einfache Kiste. Du kannst gerne vernünftige Argumente bringen, da kann man auch diskutieren, aber doch nicht so ein Kinderkram. Junge. So, und jetzt mache ich Feierabend. Ich lese noch eben bis unten. Hast du dich mit vorigen Manager vergleichen zur gleichen Zeit anderen Vereinen? Ja, du hast ganz viele Umstände. Ist ja auch okay. Man kann ja auch sagen, Brazzo war scheiße. Brazzo hat viele schlechte Transfers gemacht. Ist ja alles gut. Das kann doch jeder für sich beurteilen. Ist doch gar kein Problem. Mein Gott. Niklas, du kannst ja auch deine Meinung haben. Da habe ich ja doch gar nichts gegen. Warum auch? Am Ende des Tages ist mir deine Meinung scheißegal. Kenn ich nicht. Also, was soll's? Ja. So, genauso wie meine Meinung dir scheißegal sein sollte. Ganz einfache Kiste. Ich mag das Brazzo-Thema nur nicht, weil ich da immer diese Hass-Vibes kriege, die da abgelaufen sind beim Brazzo, ja. Deswegen gehe ich da immer ein bisschen steil, weil ich das nicht ab kann, Alter. Und immer dann so einen Mann dahin zu nehmen über 5, 6, 7 Jahre in die letzten Jahre im Verein war, das ist dasselbe wie dieser Kuttentyp da in seinem Video, Alter. Das ist einfach armselig. Das ist einfach armselig. Sich dahin zu stellen und zu sagen, ja, der Brazzo hat ja alles scheiße gemacht, der hat uns vor die Wand gefahren, was halt faktisch falsch ist. Ja. Und dadurch ist dieser ganze Hass überhaupt erst entstanden. Und das ist einfach traurig.
Eine Bewertung von einem Sportdirektor wegen Transfers ist etwas schwierig, weil der Trainer da an eine gewichtige Rolle spielt, weil den Spieler richtig einsetzt und so weiter. Ja, Karl-Heinz, das spielt natürlich auch noch da rein. Da gebe ich dir 100% recht. Ein Transfer nur danach zu urteilen, wie oft er in der Startelf stand, ist halt, naja, jeder Spieler hat eine gewisse Aufgabe in einem Kader und nicht jeder kann Stammspieler sein und vor allem, du kannst so gut scouten, wie du willst. Ob der Spieler dann funktionieren kannst nur sehen, wenn er wirklich da ist. Ja. Ja, Kimmich Goretzka, die haben die über die letzten Jahre das gesamte zentrale Mittelfeld geblockt. Es war egal, wen du da geholt hast. So, aber dann von schlechten Transfer zu reden, Marc Rucker hat jetzt keine 40 Millionen gekostet. Ja, du hast ihn sogar noch mit Gewinn verkauft, also. Aber das ist auch nur meine Meinung. Jedem seine Meinung, Leute, damit verabschiede ich mich. Kam ja noch mal ein bisschen Leben rein hier. Freitag gibt's keinen Stream, weil Freitag steht nichts an. Außerdem ist Karfreitag, ne? Da macht man alle einen ruhigen. Wenn, dann werde ich ein bisschen Gaming streamen, wenn aber auf meinem Gaming-Kanal. Ja, dann ist Dortmund, dann gibt's noch eine Analyse von mir und dann bin ich in Dänemark eine Woche. Von daher muss ich mal gucken, ob es da überhaupt ein YouTube-Video gibt. Schauen wir mal. Oder ob es da einen Stream gibt. Wahrscheinlich eher nicht, obwohl Dänemark hat wahrscheinlich besseres Internet wie wir, weil jedes Land hat besseres Internet wie wir, wer weiß. Schauen wir mal. Lasst euch überraschen. Ne? Aber gibt ja die PK am, ich weiß gar nicht, gibt's die Donnerstag oder Freitag? Wegen Karfreitag? Ich habe keine Ahnung, Leute. Ich wünsche euch einen guten Abend, eine schöne Woche und ja, wir hören uns allerspätestens zur PK, ne? Und dann nach dem Dortmund-Spiel, Leute. Haut rein, tschüssi! Mara sagt auch noch Tschüss, wenn sie noch da ist. Ciao. Ciao! Mit V! Ach nee, das war ja Gronk, ne? So. Tschüss, so. So. Tschüss. So.